Hey Oli, ich glaube, wir sind on. Hey, heute zusammen, willkommen zum ersten Schweizer Fischer-Podcast. Fischverrückt! Ja, Mann! Auch von meiner Seite ein herzliches Willkommen. Und Schön, habt ihr wieder eingeschaltet. Genau. In der letzten Episode von diesem Jahr. Ja. Also, ja. Doch. Von dem Jahr. Also für uns schon das neue Jahr, warum erklären wir ein bisschen später. Genau, da kommen wir später noch drauf zurück. Aber für euch die letzte Episode im... Was sind wir? 24? 2024. Jetzt noch. Bald nicht mehr. Und du, hey, ich würde sagen, wir fangen gerade mal an mit der ersten Rubrik. Heisst jetzt Rückblick und Ausblick. Sie steht eben nicht mehr da im OneNote, du hast das nicht angepasst. Ja, Sind wir gerade drauf. Du kannst ja voll übrigens auch reinschreiben. Ja, super, ja, danke. Ah, super. Easy, Mann. Aber weißt du was? Wir haben das Obligate vergessen. Ganz wichtig jetzt. Endlich. Zuerst klopfen, nicht das verschreckt. Und der Nico hat endlich mal auf gute Bier umgesetzt. Oh, ja. Wir lernen nachher, warum das es 4-mal zischt hat. Zum Wohl. Hey, cheers! Wieso trinkt der eigentlich das Kleine? Das werden sich alle fragen, wenn sie es sehen. Aber wir sagen noch nicht, wer es ist. Gut. Ja, hey, dann danke vielmals für die vielen Reaktionen. Ja, vor allem in dieser kurzen Zeit. Ich meine, Ja. die Folge ist am Sonntag rausgekommen. Wir haben Dienstag, wenn wir es aufnehmen. Und sind doch schon einige Kommentare zusammengekommen. Richtig. Und an dieser Stelle, sorry, dass es so lange gedauert hat. Ich hätte gerne die Folge schon Mitte Woche rausgebracht. Ist einfach nicht möglich gewesen. Ja. Manchmal ist halt Zeit etwas, wo man sich nicht so kann einfach frei rausnehmen. Ist auch okay. Hast ja schliesslich eine Familie. Weiß ja jeder. Oder die meisten wissen, wie das ist. Jo. Ja, es hat schon einiges geändert, habe ich das Gefühl. Schon, gell? Ja, es ist nicht mehr so, man kann noch schnell sagen, komm, ich schneide noch schnell einen Podcast. Sondern dann ist die Kleine immer wach und hat das Gefühl, Papi, jetzt. Ja, Essen. reden tut sie noch nicht, oder? Nein, Eben. aber sie schreit. Hey, dann schulden wir der Community noch etwas, und zwar das Gewinnspiel von der Episode 21. Ja, 21. Nein, 20. Ist Mit nicht dem 21. Auf jeden Fall die Jetzt Folge sind wir, mit dem Zero. 21. Jetzt sind wir im 23. Das 22. ist Jubel. Genau. Genau. Und zwar tut sich der Zero an dieser Stelle entschuldigen. Er hätte eigentlich abgemacht gewesen wäre, dass er sich persönlich via Telefon bei uns meldet, aber er ist leider verhindert, einen anderen Termin, der halt wichtiger ist. Und wir haben auch einen anderen telefonischen Gast, muss auch gesagt sein. Nebst dem, dass wir einen Gast bei uns haben. Stimmt, ja. Aber das können wir dann später Verrat noch nicht zu viel. Jetzt sind wir doch bei dem Gewinnspiel Spannung auslösen. ein bisschen halten. Also, aber an dieser Stelle wird es halt ein bisschen uninteressant. Wir machen das ganz kurz und knapp. Ja, ich würde es auch meinen. Sagst du die ersten zwei? Also, gewonnen hat der Idor Borg Michel. Nein, warte, es ist der Idor Borg. Und dann der Michel Josh Glor, aka Alan Wushu. Dann der Jerome Habecker und der Michel. Genau, ihr dürft euch alle beim Zero via Insta oder auch über das Fischer WhatsApp melden und ihr kommt ein Cap und eine Winterkappe über, wenn es mich nicht alles täuscht. Ich meine, ich bin mir nicht sicher. Er hat irgendwie gesagt, hast du glaube etwas zusammen. Ja, Ja, aber ein finde ich Cap cool. und eine Kappe. Siro, danke vielmals an dieser Stelle für das Gewinnspiel, das du da raushaust. Mega cool. Und auch euch, Gewinner, Gratulation. Dann tut das der Gast nachher verkünden, das Gewinnspiel von der Episode 22. Ja, da haben wir ja gesagt, macht er eine Sprachnachricht für... Eben ja, Die aber wir 24. es verlängern, dass wir das... Ja, bis am 24. Das kannst du sagen, ja. Gut, perfekt. Dann, du hast da noch geschrieben, heute 17.12. Genau, was ich aufgeschrieben habe, ist dir aufgefallen, dass heute, an dem Tag, 17.12.23, unsere erste Episode online gegangen Das ist. stimmt. Und ich habe dort noch mit ein paar geschrieben vorher, so von Swiss Podcast, und die haben gesagt, wenn du im Dezember einen Podcast launchst, hast du es brutal schwer. Weil die wenigsten Leute hören dann die auch noch Podcast. Ich dachte, Okay, gut, die Challenge machen wir. Ja, sehr ermutigend. Ja. Ja. Wir haben gedacht, es gäbe nur... Das haben wir im Jubiläum schon gesagt. Da müssen wir nicht mehr gross darüber diskutieren. Wir haben mit viel mehr gerechnet. Nein, aber ist geil. Die erste Episode geht heute online. Heute nehmen wir die 23. Episode auf. Perfekt. Und Das letzte trinken von dem wir. Jahr. Genau, Cheers. auf das trinken wir. Prost. Auf mich, auf uns. Happy Birthday. Hey, super. Dann
Das wäre es eigentlich schon gewesen mit dem Rückblick. Hast du auch nichts mehr? He? Nein. Perfekt. Dann kommen wir doch in die nächste Kategorie. Vorstellung. Seit Genau. wann ist das eigene Kategorie? Ja, ich weiss es auch nicht. Ah, Es hat nur seit gerade so heute, gepasst. seit Ja. heute. Ja, es hat nur gerade so gepasst. Ja, und die aufmerksamen Zuhörenden haben gemerkt, dass wir heute einen Gast da haben. Offiziell. Sagen wir Offiziell. 1,5. Ja, ja kann man glaube ich so sagen. Kann man so sagen. Der Halbe trinkt auch nur ein kleines Bier. Also Richtig, von dem her, ja. ja? Darum ist auch noch ein halber. Genau. Ich würde sagen, wir lassen zuerst mal so ein bisschen das Intro laufen und dann könnt ihr mal hören. Und dann erratet er schon, wer das ist. Genau. Liebe Fischverrückt-Community, unser Gast kann sich gerade selber vorstellen. Ja, ist gar nicht so einfach. Er ist eigentlich ein ruhiger Typ. Nein, eigentlich nicht. Im Winter fischt er nicht so gern, weil Gott verdammt mal, gefriert er alles ein. Aber grundsätzlich kann ihn nichts vom Fischen abhalten. Also, wir haben Katastrophenwetter. Heute haben wir alles gehabt. Von Sonne, Regen, Hagel, Kalt, Wind, kein Wind. Also kannst du dir nicht vorstellen, so etwas habe ich im Leben noch nie erlebt. wenn er fischt, dann fängt er eigentlich auch Fisch. Gestern haben wir gar nicht raus, weil es so viel Wind hatte. Einfach zu gefährlich gewesen. Heute haben wir 4 Hechte gehabt. Am vorgestern haben wir 8 Hechte gehabt. Ja, es ist hart. Er ist auch immer am Karneval. Trinken? Er? Nein. Nie. Ihn trifft man viel beim Fischen auf dem Zürichsee oder auf der Limata. Als Botschafter von fischen.ch ist er aber auch viel an den Messen unterwegs. Aber verkauf sie nicht. Die legendäre Suicide Party von der Schweizer Sportfischermesse haben aber nicht alle so toll gefunden. Es war wirklich cool, die Party. Danke 1000, legendär. Wir können noch 20 Jahre von dieser Party erzählen. Aber ich glaube, eine zweite Auflage verkauft ich nicht. Er ist ein Turnierfischer. Die kleineren sind aber für ihn nicht so interessant. Ich meine, ich würde die alle zu Boden fischen. Ausser vielleicht ein Dustin. Oder der Freddy. Aber lassen wir doch einfach jemand anderes den Gast für uns vorstellen. Er ist wahrscheinlich schon der Dude, der im Leopardenkostüm am besten aussieht. Graziös, kann auf dem Eis bewegen. Wie elegant das aussieht damals zu Zürich Fischzeiten. Fischen kann er leider nicht so gut, dafür das hat der Geier, sein Sohn oder sein Bruder, die dann Fisch fangen und er hebt sie dann in die Kamera. Hey, du. Mua. Und damit Aschi, herzlich willkommen bei uns im Podcast. Ja, alle zusammen. Applaus. Das ist, Bravo, Aschi! also nicht mir schon noch wundern, wer euch all die Sprachnachrichten zugeschickt Ich habe ja gesagt, deine Mami. Ja, genau. Ja, Du hast, Aschi, glaube ich, noch eine gute zweite Hälfte, die dich gerne Ja. in die Pfanne haut. Nein. Der haut dich auch gerne in die Ja. Pfanne. Meine Brüder. Liebe Grüße an Ralf. Ja, genau. Ja. Hey Aschi, du hast ja vorhin gerade deinen Bruder angesprochen, da kommen schon die ersten Fragen in den Sinn. Warum hat dein Bruder mehr Haar als du? Ich weiß auch nicht, er ist als erstes geboren. Dort hat die ganze Energie reingesteckt. Okay, Ja. gut. Lassen wir doch das mal so gelten. Dafür Hast habe ich dich- anderes Zeugs, das länger ist. Der Schnauz. Sein Tinder-Profil. Ja, wahrscheinlich. Ah, das war ja gut gewesen. Das Das ist ist ja wieder gut. offline, das Tinder-Profil. Ist wieder offline? Ja, Hat es gefruchtet? Habe ich dann? deaktiviert? Nein, es hat mich angeschissen. Er hat zu viele Anfragen bekommen Ja. aus dem Podcast. Ich bin jetzt auf OnlyFans, ist viel einfacher. Zahlt mir halt etwas, aber es geht schneller. Oh je, So geil, so geil. Sehr gut. Aber hast du dich wiedererkannt in deinen geilen Sprachmemos? Ja, also es war schon meine Stimme gewesen, aber ich weiß jetzt nicht mehr, wenn ich das so rausgelassen habe. Es klingt ein bisschen, dass ich ein Jammeri wäre. Ich bin selber gerade ein bisschen erstaunt von Darf ich mir. nochmal gefühlt alles ein? Nein, also eigentlich bin ich schon der durchzieht. Also, Ich habe gehört, es gibt noch die nicht jugendfreie Version. Ja, die können wir dann nachher abspielen. Schaust du jetzt mich an? Habe ich Nein, aber die hat er mir eben nicht zuschicken. Okay. Nicht Aber von von mir, wem das haben ist sie jetzt? Von meinen Brüdern? Das verraten wir Vielleicht. nicht. Wir haben unsere Quellen. Also, okay. Ja, wir kommen immer zu so Nachrichten. Ja, ich mag mich nicht einmal mehr erinnern, wenn wir Das macht ja nichts. Ist ja nichts Schlimmes gewesen. Aber das ist eben das Problem, wenn man wie du überall bekannt ist. Genau. Es weiss jeder etwas über einen. Ob du das selber auch weißt, sei dahingestellt. Von dem her. Ja, Wichtig ist, dass alle wissen, dass ich alle zu Boden fische. genau, das ist wichtig. Außer vielleicht ein Dustin oder ein Freddy. Gut, der kann er ja nicht, der ist ja jetzt ein Teamfischer.
Ja, das stimmt. Oh, ich kann eigentlich wollte sagen, herzlich willkommen, der Oschi von Nice, fischen.ch. Aber gut, da können wir, glaube ich, auch noch später drauf sprechen, auf das Thema. Perfekt. Ja. Ja, weißt du, was ist auch neu ab dieser Episode? Jetzt sehen wir es noch nicht. Oh ja, genau, stimmt. Aber ihr werdet es sehen, und zwar haben wir ein neues Cover. Ja, wir haben also das angepasstes Cover, würde man so sagen. Ja, es ist schon neu, aber... Ja, mal, Ja, nein, ist Farben echt sind neu. einfach Nein, ist anders. echt neu. Neu Ja, es sind Fisch. auch andere Fotos, ja, das stimmt. Nein, es ist ein neues Cover. Absolut. Absolut. Sagst du Lasst uns wissen, wenn ihr es findet. Hey, unbedingt, haut in die Kommentare, welches das euch besser gefallen hat, das alte oder das neue. Wie das neue aussieht, das seht ihr ja jetzt, dementsprechend. Wow. Nico, gibst du einen Ausblick, was in diesem Podcast alles passiert? Hey, wir Hast du starten... etwas gehört von Tischbomben? Wir starten normal mit «Meine Woche, deine Woche», die Tischbombe von meinem Sohn, die Lömmer. Dann gehen wir in die Infos aus der Szene. Dort hat der Aschi relativ viel, was er gesagt hat. Ja, von Nice, oder? Anschliessend, genau, Nice und Stroft. Und anschliessend ist gleich, gehört ihr dann, gehen wir, er hat sogar Kappen abgezogen. Wow. Das heisst etwas, das heisst etwas. Von der Horka. Sagt einfach, wenn ihr die Kamera anmacht, dann lege ich sie wieder an, dann sieht man die Tatze nicht. Gut, da ist Kopfhörer drüber. Als Thema haben wir Turnierfischen mit dem Aschi. Wir haben da ein paar Fragen aus der Community auch noch bekommen, also die nicht nur um Turnier gehen, sondern die allgemein um den Aschi gehen. Dann haben wir noch ein cooles Telefonat, das wir in diesem Punkt werden fühlen. Und anschliessend gehen wir ins Entweder und Oder. Oder Entweder oder. So, ohne und. Ja, das macht ihr mit mir, oder? Ja, selbstverständlich. Hast du nicht vorbereitet? Bei mir gibt es eben kein Entweder-Oder, bei mir gibt es einfach dagegen oder dafür. Ah ja, das ist auch gut. Perfekt, ja, das klingt ja schon mal gut. Kannst die Kappe musst du nicht anlegen, wir tun noch nicht einschalten. Ja, Oli, dann würde ich sagen, tust du mal die nächste Rubrik ankündigen. Infos aus der Szene. Nein, falsch. Ich glaube, wir machen zuerst meine Woche, deine Woche. Richtig, ja. Okay. Ja, der letzte Podcast vom Jahr, der darf ein bisschen weird sein. Ja, das ist gut. Perfekt. Aber ich würde sagen, wir machen zuerst meine Woche, deine Woche. Hä? Willst du gerade anfangen? Nein, der Aschi, er ist Gast. Ja, stimmt. Ja, ich vergesse immer, dass wir den Gast reden lassen. Oh, übrigens, wenn wir noch sagen, wer mit dem Aschi mitgekommen ist. Die halbe Portion. Ja. Das wissen die alle, die jetzt zulassen. Gut, sehr wahrscheinlich ja schon. Es ist ja darum gegangen, um die Spots, oder? Ich bin der mit der erotischen Stimme. Hoi Geier, hoi. Hoi. Alle miteinander. Also, es war ja eigentlich so gewesen, dass ihr das gestern auf Instagram gepostet habt und ich dann das verlinkt habe bei mir und geschrieben habe, ich verrate alle Spots vom Geier. Auf die bin ich da gespannt. Natürlich habe ich dann heute nicht können einfach so davon fahren, ist ja vor dem Karren gestanden und gesagt, du nimmst mich mit, ich hocke nebendran, wenn du irgendetwas sagst, hau dir gerade ein. Schlimmer wie die Frau. Hat schon den Spalthammer parat gehabt wahrscheinlich, zum Motorhaube fämmern. Totschläger ist parat. Oh, excuse, ja, siehst nur. Sehr gut. Aber Geir, du wüsstest sicher irgendwelche Spots, wo man da sich versenken können, oder? Tiefpunkt im Zürichsee ist, glaube ich, 140 Meter, oder? 142, genau. Ja, also... Und du weißt, wo der ist, hä? Ich finde ihn. Gut, perfekt. Ich kann sonst mein Echolot mitnehmen, um ihn zu suchen, das ist auch okay. Nicht, dass ich würde unterstützen Dann können wir nachher schön mal scopen dort. 140 Meter unten liegen. Aber Schrenzen bitte, Ja, Schrenzen. Ja, Aschi, wie war deine Woche gewesen? Grundsätzlich eigentlich am Wasser bin ich gar nicht viel gewesen. Was ich gemacht habe, wir haben das Boot rausgenommen, die Brüder und ich, am Sonntag. Jetzt wieder eingewintert in der Garage. Und sonst habe ich wirklich eigentlich rausgearbeitet noch. Wir haben in der Bude recht viel Stress. Ist halt immer so gegen Ende Jahr. Noch die Abschlüsse und so machen. Wer kennt es nicht? Gar nicht gekommen als Wasser, muss ich sagen. Habe ich ein bisschen abgelöst die letzten 3 Wochen überhaupt. Ja, das letzte Mal mit mir hast du gesagt, ja. Ist immer noch das letzte Mal. Ja, das ist... Ja, den Podcast haben wir natürlich noch gehabt, eine Jubiläumsfolge. Ja. Habe ich auch schon Rückmeldungen bekommen. Ah ja? Ja. Bezüglich? Ja, ich glaube, der Dani hat es nicht so lustig gefunden, dass ich gesagt habe, dass er den Hecht wahrscheinlich illegal gefangen hat. Nein. Ich glaube, er versteht den Humor von mir. Ich glaube es auch. Ja. Ihr habt so gut miteinander. Also. No? Ja.
Also, Mal schauen, was nach dieser Episode rauskommt. Ich würde jetzt nicht sagen, er ist mein Best Friend. Manchmal bin ich ein bisschen eifersüchtig, weil er teilweise, zeitweise mehr mit dem Geier unterwegs ist als ich. Oh, wow. Meine Frau sagt, er sei meine zweite Freundin, der Dani. Oh, wow. Ja, genau. Gerade so. Ja. Und ich sage, er hat mit beiden etwas. Also dein Tinder-Profil ist also gut angekommen bei der Community. Haben dich alle gefeiert für die Aussage. Ja. Hast du auch mehr Ladies bekommen? Jetzt musst du einfach ja sagen. Ja. Ja. Ja, also, ehrlich gesagt, wenn ich Tinder aktiviere, dann kommen die Meldungen nicht. Ich zahle auch da die 7,40 Franken, was kostet im Monat. Ja, super Match. Das kommt. Super Match. Da kann ich ein super Match machen. Okay, kennst du dich aus mit Tinder in dem Fall, oder täuscht das? Luca, wenn du das hörst, ich glaube, in Irland oben habe ich das Tinder kennengelernt. Mit dem Aschi und dem Luca. Wie hat die andere geheissen da? Ich weiss es nicht. Ich weiss es nicht mehr. Ja, aber ist lustig, Tinder. Hat funktioniert. Auch in Irland. Sehr gut. Ja, perfekt. Einfach keinen guten Fang mehr gemacht haben. Nein. Okay, schade. Schade. Catch and Release. Auch gut. Ja. Auch gut. Auch das können gute Fänge sein. Also in der Statistik habe ich nichts eingetragen. Perfekt. Gut. Hast denn du schon Sepp, wenn ich das frage? Was? Ah, das vom Kanton Zürich? Ja. Nein, noch nicht. Ich habe die neue Karten bekommen. Es ist ein bisschen einfacher gegangen. Ich habe es einfach angekreuzt und abgeschickt, die neue Karte. Aber das geht ja dieses Jahr das letzte Mal. Ja. Da kommen wir dann wahrscheinlich nachher zu Infos aus den Szenen, oder? Ah. Perfekt. Aber ja, ich habe jetzt noch Karten nochmal einmal normal auf Papier. Wird aber sicher wechseln auf Sepp. Also, ja. Bei mir, ich hatte es zu tun mit den Juppie-Folgen. Die hat ein bisschen Zeit in Anspruch genommen. Sind doch schlussendlich 3 Stunden gewesen, zum Anhören. Von diesen 3 Stunden haben wir dann, glaube ich, 2 gehört. Ist sie 3 Stunden gegangen? Ja. Also offizielle Aufnahme. Ich glaube, du hast vergessen, in der Pause abzustellen. Man hört die ganze Pause. Darum ist sie, glaube ich, 3 Stunden gegangen. Ups. Ups. Ja, ist möglich. Und wir haben natürlich noch ein spannendes Intro gehabt, das wir auch nicht für alle Ohren tauglich gemacht haben. Ja, das stimmt. Aber das habe ich separat aufgenommen. Ich kann Ja. noch einmal. Dann habe ich, wie du, letzte Woche... Da lacht schon. Also gibt es noch ein Info? Nein. Was hast du wissen? Ein Intro, eins für U18. Für die internen. Ja, ich kann mir gut vorstellen von mir, dass das gibt. Nein. Das gibt es allerdings, aber man hat es nicht freigegeben. Ah, okay, ist gut. Gut. Ja, nicht, dass nachher gespielt Weißt du, unsere Quellen haben gesagt, wir dürfen es nicht spielen. Nicht, dass dann Spotify gerade sperrt, oder was ist da? Ja, das wollen wir auch nicht. YouTube Music. Nein, aber eben warte, noch nicht. aber YouTube wir Music können, eben noch glaube ich, nicht. bei Spotify angeben, dass es nicht für Kinder und, glaube Ja, das unangemessene bezüglich Inhalte sind. Genau, unangemessen Inhalt. Ja. Ich hätte sonst dann ein paar Videos von Maschi. Einfach, dass ihr es wisst. Perfekt. Da haben wir noch ein paar Story-Posts. Das ist gut. Danke, Gabe. Ich glaube, du bist auch bald mal da auf Besuch, dann kannst du ein bisschen dran gehen. Genau. Da kannst du dich ein bisschen Überraschung auslassen. Ich hocke dann auch nebendran Ja, ich sehe es jetzt und schon. schaue, dass er kein Spots erzählt. Und du kannst eh nicht mitreden, du bist im Zürichsee versenkt. Das stimmt. 142 Meter, Macht Finden wir. Gut, du kannst ja gut schwimmen. Ja, wirklich. Glaube ich dir. Ich habe ein Seepferdchen immer noch. Ich habe die Badhose wirklich noch daheim mit dem Seepferdchen. Ich wäre dafür, dass du ein Foto aufladest. So ein Speedo-Badhäuschen, oder? Das- Normale, so lange Nein, Surfershorts. wirklich so ein Liebestöter-Badhäuschen. Oh nein, das darfst du nicht aufladen, Aschi. Also, mal du unter deinem Profil schon, aber nicht unter uns. Also, das können wir nicht aufladen. Doch, wir würden es Nein, wir werden reposten. Ich würde es gesperrt. fix Ja, aber ich meine, reposten. was bin ich? Da bin ich 6, 7. Eben, dann werden wir gesperrt wegen Kinderpornografie. Nein, hör auf. Ja, nein, das kannst du nicht bringen. Nein. Das wäre dann schon ein bisschen... Ich sage jetzt nicht, ja. Nein, wir lassen es. Ich bin mal Model gewesen. Ja, das glaube ich dir sofort mit deinen 74 Kilo. Nein, Okay. lache jetzt, aber ich bin wirklich mal Ackermann. Kennt ihr den Katalog noch? Ja. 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 Gibt es einige Bilder von mir in dem Ackermann-Katalog von 1989 und 1990 und 1991. Kann ich Also euch du nachher weißt schon, zeigen? du weißt schon, dass ich nachher gehe suchen und... Schau, nein, ich habe sie auf dem Handy. Ich gebe dir sie nachher. Du darfst sie wirklich auf Instagram dürfen der eigenen anstellen.
Das machen wir. Suchen wir uns eins aus. Aschi im Ackermann-Katalog. Suchen wir uns eins aus. Suchen wir uns. Benjamin Blümchen, wie schon mal. Ja, aber jetzt verstehe ich auch deine Affinität zum Karneval, Aschi. Jetzt, es leuchtet immer mehr ein. Ja, das ist eine andere Geschichte. Natürlich, ja, klar. Gut, Oli, hast du noch etwas? Du bist noch fischen, glaube ich. Nein, ich bin nicht. Ich habe Vorfreude. Ich gehe das erste Mal am 29. fischen. Wohin gehst du? Zürichsee. Mit dem Boot? Yes. Mit dem Dima? Mit dem Dima gehen wir nochmal raus. Nice. Voll. Am Jetzt bin ich schon 29. Ja. Ich kann dir sagen, wie es läuft. Wir gehen am 27. Oh gut. Perfekt. Ich kann dir sagen, wo es waren. Die ich genagelt habe. Ah, das ist Wenn ich der überhaupt Ausblick. etwas verwünscht habe. Ja, nein, das ist schon Nein, so, das ist so ein bisschen, ja, dass man etwas über Fischen gesagt hat, nicht nur Dirty Talk. richtig. Nico! Hey, ich bin einmal kurz im Wasser gewesen, für 1 Stunde etwa. Hat sich eigentlich gar nicht gelohnt. Ich habe einfach ein bisschen raus... Oder Rüss oder Zürichsee. Oder uns. Hat gedacht, ich gehe mal ein bisschen auf Egli fischen. Da habe ich 2-mal abgerissen. Aber er hat doch eine Stunde gehabt. Und da habe ich gefunden, jetzt scheisst es mich, jetzt gehe ich heim. Bin ich heimgegangen. Hast du gesehen? Ich glaube, es war vielleicht nicht mal ganz eine Stunde gewesen. Ja, hey, den Rest hatte ich eigentlich sehr viel Quality Time gehabt am Abend. Mit der Family. Mega schön gewesen. Muss auch mal sein, gell? Absolut. Durch das bin ich eigentlich auch nie gross fischen. Mehr, glaube seit dem Jubiläum. Dafür über Weihnachten Neujahr werde ich sicher das eine oder andere Mal rausgehen. Ja, über den Rest im neuen Jahr kommen wir dann noch zu den Infos. Von dem her ist das von mir eigentlich meine Woche gewesen. Ja, kurze Woche gewesen. Alright, dann würde ich sagen, gehen wir in die nächste Rubrik Infos aus der Szene. Aschi hat da ganz viel News, hat er gesagt. Ja, da ist ja ganz viel. Nein, ich habe wirklich... Mo, du kannst voll aus dem Nähkästchen plaudern. Was läuft bei Neis, Aschi? Wir haben ja erst gerade... Ja, du hast sicher wieder News. Seitdem eigentlich viel gibt es nicht. Was gibt es Neues von Neis? Nichts. Doch, da gibt es etwas Neues. Nein. Sicher, 28. Ja, so ein Dropshot-Gummi, oder? Nein. Oder was gibt es am 28? Ja, dann sage ich das nachher. Ja, Dann ist ein Teamfischer bei Neis und weiss nicht mehr, was rauskommt. Geier, wie hast du das eigentlich verkraftet, dass er bei Neis steht? Ich habe mit fischen.ch geredet. Wir machen dann eine Abstimmung im Chat rein, ob wir ihn rausrühren oder nicht. Gut. Können wir da auch mitmachen? Ja. Dann machen wir dann als Voting auf Zürich Fisch. Finde ich super, ja. Perfekt, dann kommt Zürich Fisch wieder ein bisschen zum Leben. Genau. Also, da muss ich auch noch dazu intervenieren. Ich schaue dann, dass du aus dem Abu Garcia Pro-Chat rauskommst. Ja gut, das ist, da kann ich dann mit dem Fredi. Ich rede dann mit dem Fredi weg. Also ich würde auch eher zu Abu als zu Neis. Also, Hashtag Team Geier. aus dem Viva Pro-Staff bin ich wegen der letzten Folge schon rausgekommen. Ja, schau, wir wollen dir nicht alles versauen, aber bleib bei Fischen. Das auf jeden Fall. Da hast du am meisten. Nein, das ist... Ja, der Gysi wieder irgendein Telefon von Berlin bekommen. Nein, ich habe nur denen zu... Sie kommen da hin und wollen den Stand aufstellen und ich helfe ihnen einfach. Hast du eigentlich schon Rückmeldungen bekommen von diesen Gerüchten, die wir hier in die Welt gesetzt haben? Ja. Echt? Ja. Was hat so geheißen? Nichts. Ich bin einfach auf meine Verträge aufmerksam gemacht worden, die existieren. Ohne Scheiß? Nein, ohne Witz? Ja, Nein, sicher nicht, oder? Hätte ja können sein, keine Ja, Ahnung. Nein, also, nein. Ich bin vertragslos. So Papier. Papier, sehr gut. Sehr gut. Nein, es hat eigentlich keine Rückmeldung gegeben. Okay. Ich werde das Leben lang. Ich bin mit fischen.ch gross geworden. Ich bin von Anfang an dort involviert gewesen. Und es ist ein super Team, super Leute. Ja. Es gibt ja Möglichkeiten, das haben wir ja auch mit dem Sidi, der bei fischen.ch ist, Ja. und bei Toppis. Wenn sich mal so etwas ergibt, dass auf beiden Seiten es okay ist. Jetzt bei einem grossen Brand, der würde das so nicht akzeptieren, dass man zweigleisig fährt. Das ist ja die Janik und die Joshi auch, die sind ja auch noch bei West drin. Genau. Also ja, wenn es sich Ja. mal die Möglichkeit gibt, aber so, ich kann es eigentlich nicht vor, ich bin glücklich so. Und an der Messe bist du bist ja nie gross am Stand gestanden, glaube ich, oder? Du bist mehr so ein bisschen mit dem... Ja, ich habe die Wir sind da mehr ein bisschen Wir sind rumgetölpelt und haben ein bisschen Röhrung gemacht. Rutenbändeli. Genau, Rutenbändeli und Wobei, Rucksäcke. hat jemand letztes Jahr den Aschi gesehen? Letztes Jahr bist du am Karneval, also das Jahr bist du am Karneval, glaube ich, der hat deinen Bruder die Vertretung übernommen. Ja, genau. Der macht das super. Er hat super gemacht. Ich glaube, vermisst hat mich nicht viel. Nein, er hat echt gesagt, dass du mit Vertretung von ihm bist. Also. Ja. Nein, es hat mir schon, eigentlich hat es mich schon angeschissen, aber ich kann halt nicht immer das 5 ins Weckli und am Bäcker seine Tochter auch noch gerade haben. Außer mir ist auf Tinder.
Ja, da findet man wenigstens weniger Bäckertochter. Aha, ja. Irgendeine Frau vom Metzger. Frau vom Metzger. Nein, ja, ich wäre gerne gekommen, aber das Karneval-Ding, das ist halt auch ja, das ist eine längere Geschichte. Und es ist ja Köln, Karneval, das kann man da jetzt nicht mit irgendwie Fastnacht in der Schweiz vergleichen. Und dort bin ich schon jahrelang dort dabei und habe dort Priorität halt für mich auf die Karnevalsparty gesetzt. Also ich darf nicht gehen, wegen der Chantal. Gut, ja, finde ich aber noch fair. Finde ich aber noch der fair. Dani verbietet es wahrscheinlich. Ja. Ja, das finde ich aber noch fair. Das finde ich noch fair. Also, ich glaube, das ja, hat schon seine Gründe. Es hat seine Gründe. Und wahrscheinlich auch seine Richtigkeit. Das sind dann auch die gewissen Videos, die ich euch nachher noch zeigen vom Oschi, die ich habe, aber das kommt dann eben nachher nicht mehr. Perfekt, Und dann nachher. perfekt. Gut bist du gekommen, Geier. Das kannst du dann zeigen, wenn wir, also ich nehme ja nicht an, dass du die uns schickst. Ja, das kannst nein, du wir uns können zeigen. nachher, wenn Genau, du ja, am genau, Aufnehmen bist, wir perfekt, können da perfekt, nachher schon ein paar Ja, das das eine ist oder das andere. Nein, das ist halt ein anderes Hobby von mir, dass ich ab und zu mal richtig eskaliere, mal so ein Wochenende. Also ich bin jetzt nicht der so Party geht und immer in den Ausgang, das überhaupt nicht. Aber ich habe einfach meine 3-4 totale Eskalationen im Jahr. Und das zu einem ist das dort auch der Karneval. Und Nebst der Suicide Party. genau. Ja. Und Puff-Moped sind wir auch. Ja. Das ist auch. Ich glaube, das kennt wahrscheinlich, das kennt niemand, also das kennen wahrscheinlich die wenigsten Zuhörer, Nein. nehme ich mal an. Ich kenne es auch nur, weil ich mal mit der Maschine am Fischen war. Angelpuff. Angelpuff. Also sage ich jetzt schnell, der Oschi ist Angelpuff-Weltmeister geworden. Wir waren da in Zwilbruck gewesen, in einem wirklich geilen Angelpuff. Also fast so schön wie der Lungerensee. Und da haben wir wirklich 3 Tage. Ja. Also wir haben der Sven Müller ist uns immer am Morgen mit der Hupe wecken um 7 Uhr. Und wir sind immer aufgestanden, einfach mit einem brutalen Kater. Und da haben wir wirklich 3 Tage durchgefischt und das ist wirklich... Und ich habe mir die Weltmeisterschaft heimgeholt. Wirklich. Ja, er hat sie heimgeholt. Ganz knapp von mir, aber... Gut, haben deine Extrapunkte auch nicht gelangt? Ja? Nein, meine Extrapunkte mit dem Sauström haben leider nicht gelangt. Schade, aber ich glaube... Haben nicht gelangt, aber... Ja, also was ich noch kurz muss dazu sagen, das ist so ein Event, oder, wo halt ein bisschen namhafte Leute aus der Szene dabei sind und... Nicht für die Öffentlichkeit gedacht findet alle 4 Jahre statt, wie die Fußball-WM, ist ja eine Weltmeisterschaft, findet alle 4 Jahre statt, also nächstes Jahr wieder. Dort sind sie jetzt schon wieder am Organisieren. Und ich nenne jetzt hier keinen Namen. Nein, es ist geheim. Ja, ist vielleicht auch besser. Es ist auch Handyverbot 3 Tage. Ja, also haben sie gesagt am Anfang. Und dann sind alle heimgefahren und da sind ein Video am anderen ist gekommen. Es ist noch schwierig mit den grössten Influencer aus der Fischerszene, das Handyverbot durch. Aber ja, und dementsprechend, das ist immer ganz eine coole Sache. Ja, ist voll geil, ja. Wer ist denn der grösste Influencer aus der Szene? Der Dustin. Aber er war nicht dabei gewesen. Nein, er ist wirklich, also jetzt vor 3 Jahren ist er wirklich nicht dabei gewesen, aus familiären Gründen. Aber. Also ich kann nur etwas sagen, es war einer dabei gewesen, der hat etwa 500.000 Follower. Einer. Aber wir sagen jetzt nicht wer. Gut. Der Dani Odermatt. Der Dani Odermatt. Gut, weiter. Genau. Hast du sonstige Infos noch? Ja, oder was haben wir? Nein, wir sind mal Infos. Doch. Ja. Infos, genau. Du hast vorhin etwas angeschnitten wegen dem Zürichsee. Eben die Fischerkarte habe ich bekommen und habe jetzt darauf gesehen, dass jetzt muss man neu eintragen, wenn man anfängt zu fischen, mit der Zeit. Ist es wie im Aargau? Ja, in dem Fall. Genau. Wow. Und nach dem Fischen muss man die Zeit wieder eintragen, wo man aufgehört hat zu fischen. Grundsätzlich ist ja eigentlich eine gute Idee, dass man so auch ein bisschen die Zeit mit den Fängen abschätzen kann. Oder, ich meine, was sagen schon Fänge aus? Wenn einer mehr geht fischen, fängt er auch mehr. Und so kann man ein bisschen Durchschnittswert haben. Im Aargau hat man das schon seit ein paar Jahren. Ich finde es grundsätzlich nicht schlecht. Ich finde es jetzt besser, wenn man es über die App machen kann. Darum werde ich auf jeden Fall die App herunterladen.
Ja. Ich finde es einfach mühsam, dass nicht gehandelt wird. Zumindest bei uns also oder uns, wo ich fische, wird meines Wissens nicht gross gehandelt, was das angeht, weil der Kanton ja die Hoheit hat. Also wie wird nicht gehandelt? Ja, also es soll ja auch in Relation stellen. Ich bin, keine Ahnung, 38 Stunden am Wasser und habe einen Fisch, oder ich bin 3 Stunden am Wasser und habe 5 Fische. Oder? Das willst du eigentlich daraus sehen. Und entsprechend sollte es ja ein Vorteil sein für die Fischer. Das heisst, je mehr das Stunden buchen und Fänge abnehmen, umso mehr sollte auch an den Gewässern geschaffen werden. Für die Renaturierung zum Beispiel, für den Fischbestand und. Und da habe ich das Gefühl, mich denkt, es ist schon seit Jahren gleich. Es ist mal ein Tümpel erneuert worden, ein bisschen renaturiert worden, okay, aber mehr ist nicht gemacht worden. Und ich finde halt, wenn man schon so etwas macht, wenn man schon so monitort, dann hat man ja ein gutes Instrument, um das auch machen und einen Schluss daraus zu ziehen. Und es sind etwa 450 Fischer, die Jahreskarten haben an dem Gewässer, wo ich fische. Und dementsprechend haben wir ja auch ein bisschen eine Aussagekraft über das Gewässer. Ja. Oder? Also, ich glaube, wir müssten halt einfach die Statistik dann einmal auswerten und das auch schauen. Also, wir machen es bei unseren Gewässern jetzt. An der Limmat machen wir die Auswertungen selber. Wir können die Karte alle zurück übersehen nachher rein und können die Auswertungen machen. Aber sonst, der Kanton oder so macht das nicht. Von der Freianglerkarte, also jetzt im Aargau, wird das ja meines Wissens auch nicht gross gemacht. Ja. Aber es gibt ja auch Fonds, zum Beispiel vom Aargauischen Fischereiverband und so. Jeder, der zum Beispiel Freianglerkarten kauft, zahlt 10 Stutz eigentlich in den Aargauischen Fischereiverband in einen Fonds ein. Und dann kann jeder Verein auch anfragen. Und somit die Renaturierung, obwohl ich finde, Renaturierung finde ich völlig das falsche Wort, wie wenn mal ein Gewässer verbaut ist oder so, Kraftwerk drin hast, du bringst die Natur nie mehr zurück. Ich würde Ihnen sagen, eine Aufwertung oder eine Gewässeraufwertung kann man machen. Und so wie ich weiss, ist auch der Aargauische Fischereiverband hat da sehr wenig Anfragen. Also die haben dort wirklich ein gutes Budget gefüllt. Aber sie haben zu wenig Anfragen, um das Geld dann auch wieder auszugeben und investieren. Okay. Dann müsste man halt auch machen. Und gerade du, was bist du zu Bremgarten? Ja, Anfragen. Wieso? Well, verstehe ich jetzt auch nicht. Müssen die Fischereivereine noch etwas dazu beitragen, oder? Also ich könnte es verstehen, wenn der Fischereiverein sagt, hey, wir müssen auch noch die Hälfte zahlen. Ja, ich glaube, also irgendwie musst du auch Initiativen haben, oder? Initiative sowieso, ja klar. Oder, dass klar. etwas machen willst, du musst Leute haben, die auch mithelfen. Und dann gibt es dort halt dann ein bisschen, also wie genau das abläuft, aber da gibt es den finanziellen Zustopf. Also ich finde, an der Limit haben wir vor allem ja viel gemacht mit Eigenkräften. Oder? Also wir haben 4 Bäche für die Aufzucht. Und wenn wir etwas gemacht haben, dann haben wir das gemacht vom Verein aus. Oder? Also vom Verein, es sind, was soll ich sagen, 10, 15 Leute gewesen, vielleicht 20 Maximum. Die sind halt, also, die sind immer helfen, wenn es irgendwie etwas zu machen ist, wenn ein Aufzugsbecken hat man müssen machen, wir haben das gemacht. Es sind einfach immer die gleichen gewesen. Und weil wir doch relativ ein starker Verein sind, PSW, also es geht uns finanziell nicht schlecht, haben wir das können finanzieren und ja, ist halt, vom Kanton ist eigentlich nichts gekommen, oder? Dort sind wir ja noch geschnitten worden, oder? Also wir haben die 4 Aufzugsbäche gehabt, haben die dürfen besetzen, aber wir haben es nicht mehr dürfen abfischen. Ja, für was sollen wir es dann besitzen? Ja, klar. Oder? Also das macht ja keinen Sinn, oder? Und ich glaube, da ist wirklich jeder Verein, der ein Gewässer hat, ist halt selber gefordert, wo dort mit eigener Kraft kann mithelfen kann. Und dann kannst du etwas bewirken, oder? Und sonst kannst du nicht viel, oder? Das hat ja mit dem Fonds jetzt vom Aargauischen Fischereiverband nicht viel zu tun. Das ist dann auf kantonaler Ebene. Und beim Kanton Aargau, ich sage es jetzt da, so wie der Aschi da hockt, alle können mir zulassen, ist mir egal. Im Kanton Aargau musst du einfach aufpassen, wenn du dort irgendwelche Finanzen beantragen willst. Es gibt sie, du kommst sie über, aber die reden mit. Mhm. Und sie reden da drin. Mhm. Und sind halt keine Fischer. Ja. Sind halt
Biologen, die nicht immer Unrecht haben, überhaupt nicht. Also das wollte ich da klarstellen. Aber wichtig sind ist ja, Theoretiker. und wichtig ist auch eben, man kann nicht immer alles verallgemeinern. Ja. Man muss wirklich Gewässer für Gewässer anschauen, können die Fische aufsteigen, können sie nicht aufsteigen und das wird einfach zu wenig gemacht. Oder? Das heisst einfach, nein, wir machen keinen Besatz mehr, wir machen kein das mehr, wir machen das nicht mehr und. Aber gezielt das anschauen, kommen sie nicht, oder? Oder? Sie ziehen einfach Entschlüsse in dem Sinne. Genau so. Es werden halt Studien für geholt von irgendwie, weiß auch nicht, von irgendeiner Surb im Aargauer Hinterland, wo völlig ein anderes Gewässersystem ist als ein Limmat. Oder? Und wird dann halt gesagt, ja nein, da ist die Studie so und so gewesen, aber das ist ein intakter Bach. Ja. Und die Limmat, ich glaube, also die Limmat, da kann man... Also ich sage es so, die Limmat ist tot, oder? Also, Gut, sie wird halt von der Zürich-Pfütze gespissen. Also, ja, und ich meine, ich fische jetzt 15 Jahre der Limmat in Wettingen. Am Anfang weiss ich noch gut. Im Winter zu dieser Jahreszeit, weißt du? Äschen fischen, mit der Laufrolle, mit der 4 Meter Route, da durch die Büsche durchgeklettert sind. Ab und zu mal eine Äschen gehabt. Ja, fang heute mal eine Äschen. Also. Seit 6 Jahren haben wir einen Nuller in der Statistik. Nuller in der Statistik. Ja. Ich wusste nicht mal, wie es Bremgarten aussieht, aber das hat auch recht abgegeben. Ja. Und das ist ja dann, das ist für mich, da reden wir nicht mehr von, das ist ausgestorben. Der Fisch ist ausgestorben. Und sie sagen, auch dann in diesen Studien heisst es, dass solange du noch Fisch hast, die sich selber können reproduzieren, macht ein Besatz keinen Sinn. Ja. Aber wir reden hier von einem ausgestorbenen Fisch. Wo du keine Möglichkeit mehr hast, dass sich der Fisch überhaupt jemand reproduziert, oder? Genau. Und dann heisst es einfach, ja, das ist nicht das Genmaterial von der Limmat. Ja, genau. Das hat es an der Rüse geheißen, wo es um den Forellenbesatz gegangen ist. Das geheißen, die Fische, die dann abgefischt worden sind, die haben dann auch natürlich im Nachhinein noch eine Abfischung gemacht, so wie ich es mitbekommen habe. Marc, bitte korrigiere mich, wenn es nicht stimmt. Und dann hat es auch geheißen, die gefangen worden sind, das sind nicht die mit den Genen, die ausgesetzt worden sind. Also das heisst, einen anderen Stamm. Genau, das heisst, die ausgesetzt worden sind, die sind entweder alle weggefangen worden, weil sie einfach an jeden Höckel gekumpelt sind, oder halt eingegangen, abgewandert, was auch immer. Kann ich auch nachvollziehen, aber wenn ein Fisch ausgestorben ist... Dann hast du gar keine Möglichkeit mehr für eine Reproduktion. Genau, dann musst du halt zu anderen Massnahmen greifen. Ja. Und musst halt, das ist beim Lachs, ihr Lachs 2000 Projekt, wo der Kanton Aargau ganz dick drin ist, dort sagen sie, ja, das ist eine ausgestorbene Fischart, die müssen wir wieder ansiedeln, die müssen wir besetzen, die müssen wir fördern und dann ist das Genmaterial egal. Obwohl es beim Lachs weiss, jeder kommt es genauso drauf an. Aber das ist dann halt ihr Projekt, das sie wo sie halt initiiert haben. Und bei den Äschen ist dann halt kein ausgestorbener Fisch. Obwohl seit Jahren keine mehr in der Statistik sind von 200 Fischen. Ja, gut. Bei den Äschenlarven-Monatorium 0 Fisch, also ist auch noch ausgestorben. Bei den Äschen ist natürlich das Problem, ich meine, wir haben an der Limmat bis zu 27 Grad gehabt in den letzten Jahren, oder? Und da ist natürlich Sauerstoff und das, klar, oder? Das ist gleich noch... kannst du auch fast vergessen. Vor allem? Vor allem, wir haben ja in der PSW eine eigene Aufzuchtsanlage, wo wir Fisch und Streifen, einen Gruß an Peter. Und ja, ich meine, man macht und tut, aber halt nur, weil man das selber macht. Oder? Vom Kanton kommt man dort keine grosse Unterstützung. Viel Aufwand für wenig Fisch. Oder? Wir werden jetzt auch nicht jammern. Das wird ein Aschi-Podcast. Okay. Schau jetzt. Nico, du? Blablabla. Aschi, Genau. sorry, hast du... Aschi, hast du noch ist weiter jetzt ein bisschen ausgekartet. Jetzt sind wir ein bisschen ausgekartet. Das ist gut, passt. Weiter. Also, genau, ich habe einen Punkt. Aschi erzählt ganz viel News. Aschi, ich frage jetzt nochmal, was ist mit der Babsi? Nichts. Ich habe sie gesehen in Berlin. Wir sind mal ganz nah an Infos gewesen, aber das hat sich nachher nie irgendwie... ist dann doch nicht so entstanden. Ich glaube, dort hat man sich nicht gefunden. Und mittlerweile ist dort wieder nichts. Wieso kommst du eigentlich immer auf Babsi? Ja, keine Ahnung. Das ist so das erste Thema, das wir miteinander diskutiert haben im Insta. Okay. Der, über Babsi, gut. Ja, klar. Der Freddy fischt
hat jetzt das letzte Mal Sander Pro gefischt. Ja. Wer fischt nachher? Also jetzt hat er sie 3-mal hintereinander gewonnen. Ja. Wer fischt nachher Was noch? willst du denn noch? Wer fischt nachher für Abu? Das Weißt weiss du ich nicht. Der aber Geier. Aber er bleibt bei Abu. Ich weiss nichts anderes. Okay. Gut. Ja, perfekt. Hast du noch irgendwelche Insider-Fragen, Oli? Weißt du, jetzt, wenn der Aschi gerade dran ist, wir können ihn löchern. Nein, aber es kommt vielleicht noch. Gut, perfekt. Gut. Hey, dann ab dem 6. Januar kann man ein Hausgewässer definieren für den Kanton Zürich. Das kann man erst ab dem 6. Januar einlösen. In Zürich kann man es natürlich empfangen, das Boot. Aber das Hausgewässer kann man erst ab dem 6. Januar definieren. Ich hänge noch den Link nachher in die Shownotes runter. Es geht aber nur mit Zürichblech. Also als Aargauer, wenn man es im Aargau eingelöst hat, geht es nicht. St. Gallen geht es auch nicht. Zug geht es auch nicht und. Sondern rein nur mit Zürichblech. Anscheinend, haben wir heute die nette Dame am Telefon gesagt. Für den Zürichsee auch? Zürichsee weiss ich nicht, sicher für den Greifensee, Türlersee und Pfäffikensee. Genau. Im Für Schreiben, die das drei jetzt Seen. rausgekommen ist, steht nur die 3 Seen. Vom Zürichsee ist kein Exakt, Thema. genau. Ich bin vor einem Zeitchen bin ich mit einem Kollegen das Boot geholt am Sielsee oben. Und da hat er gesagt, ja, was machen wir jetzt mit dem Boot? Dann haben wir gesagt, jetzt gehen wir in den Zürichsee. Dann hat er gesagt, nein, ich darf euch gar nicht rauslassen. Ich habe gesagt, wieso nicht? Ja, ihr müsst es reinigen lassen, wenn es vom Sielsee in den Zürichsee nicht. Aber der Zürichsee hat gar kein Einwasserungsverbot, dieses Jahr. Nein. Erst ab nächstes Jahr. Also das heisst, dieses Jahr dürfen wir noch. Nein. Wo? Also, so wie ich gelesen habe, wie ich es verstanden habe, ist Zürichsee keine Auflage. Vom Zürichsee Richtig, steht gar nichts. eben. Vom Zürichsee steht gar nichts. Genau. Einfach Pfäffiker, Greifen und Türlersee. Also in Zürichsee dürfen wir noch einwassern. Auch mit Aargauer Blech aktuell noch, mit St. Galler Blech noch und. Ja. Richtig, genau. Und ab dem 6. Januar, beziehungsweise ab dem Neujahr, dürfen wir ja nur noch, wenn man das Hausgewässer definiert hat, einwassern. Ausser man hat einen Wasserplatz am Pfäffiker, Türler und Greifensee. Zürichsee ist meines Wissens, glaube ich, immer noch frei. Bin mir aber nicht sicher, ob dort auch muss ein Hausgewässer definiert werden. Und dann ist, glaube ich, wie ich es letztes Mal schon gesagt habe, Zürichsee und Limit in einem. Weißt du was? Lüt doch mal für den nächsten Podcast an und sagst dir, jetzt ist sie live. Ich glaube eben nicht, dass die um die Zeit noch arbeiten, wenn wir den aufnehmen. Aber wir können es wieder mal so machen wie mit dem Piet Spack, mit dem Forscher vom EAWAG, dass wir es können aufnehmen und wiedergeben. Das muss man schon mal genau wissen. Absolut, das wäre sicher noch sinnvoll. Auf jeden Fall kann man sich dort am 6. Januar auf der Homepage, wo ich euch da verlinke, registrieren und dann kommt man auf einen QR-Code über, ein Dokument, das einem per E-Mail geschickt wird und das lange bereits. Man muss nicht reinigen lassen, haben wir recht erstaunt, sondern man kann das Boot einfach, egal wo man es hat. Aber einfach nur in den See. Ja, Dann ist ja okay, oder? aber stell dir mal vor, du hast es jetzt am Bodensee und sagst, hey, weißt du was, schieß mich an, Bodensee, ich tue den Greifensee als Hausgewässer, als Heimgewässer definieren, du es in Zürich einlösen und du es dann gerade direkt in den Greifensee transferieren. Dann sind wir auch wieder gleich wie mit den Muscheln. Ja, Also, ganz ehrlich. Also, Gut, ganz ehrlich, Schützen- wer kommt vom Bodensee in den Greifensee? Schützen sollten wir die Gewässer, die keine drin haben. Aber, Ja. Also dort, wo sie drinnen ist. richtig. Ich weiss nicht, ich bin kein Biologe, aber ich glaube, die bringst du auch nicht mehr raus. Richtig. Hättest du die Episode gelost, wüsstest du? Nein. Ja, Also, die bringst du nicht mehr raus. Aber weißt du, es geht ja darum, am Bodensee haben sie sie, am Zürichsee haben sie sie und es gibt Leute, die mit dem gleichen Bötchen vielleicht vom Zürichsee auf den Greifensee, aber weiss ich nicht, aber wenn es jetzt natürlich beim ersten Mal geht, das ist natürlich, ja. das kann ja schon fatal sein. Ja. Also weißt, ja, wenn das es ist ja beim das. ersten Mal schon geht, dann, ja. Jetzt habe ich mein Boot auf Aargau eingelöst. Das heisst, ich gehe vielleicht noch schnell auf den Zürichsee, gehe noch einmal geschwind dort ein bisschen fischen, tue es dann an dem Tag, wenn ich es gerade aufgeladen habe und gerade dort bin, kann ich geschwind zum Schifffahrtsamt oder gehe schnell auslösen im Aargau, gehe am nächsten Tag auf Schifffahrtsamt Zürich und tue es dann in den Greifensee einwassern. Es ist nicht getrocknet, es ist nicht gereinigt, es ist nichts, oder? Ja, es ist, Also, es ist nicht Selbstverantwortung. sagt richtig, man, ja. genau. Aber ich finde es einfach krass, wenn es gerade so Massnahmen verhängen und Ja, sagen, das hey, übrigens- per sofort Einwasserungsstopp und nachher so eine, ja, ich sage jetzt mal, legere Übernahme kannst machen. Finde ich ein bisschen unverhältnismäßig. So. In der Seerosen ist ja so ein Plakat gehangen von der Quokkamuschel. Ich bin am Samstag fischen und es hängt nicht mehr. Dort an der Okay. Seerosen. Okay, Es ist nicht mehr dort. gut, vielleicht hat es irgendjemand abgerissen. Also, gell, das, Eben, so, ich appelliere eigentlich mehr an die Eigenverantwortung. Aber das ist eigentlich bei allem so. Und es ist eigentlich traurig, dass wir alles müssen reglementieren und bevorschriften, dass man einfach nicht mehr kann, die Eigenverantwortung. Aber das ist die heutige Gesellschaft. Ja. Das ist ein kleines Ding. Ja. Also ich muss ehrlich gesagt sagen, also ich kann mit gutem Gewissen sagen, dass jedes Mal, wenn wir in Holland waren,
die Brüder und ich das Boot abgedampft haben und mit dem Hochdruckreiniger geputzt haben, weil es sowieso dreckig war. Aber auch, ein bisschen auf jeden Fall aus dem Grund. Fahrst du auch 800 Kilometer knapp, oder? Also. Ja, aber wir haben das immer gemacht. Eben, es ist eine gewisse Eigenverantwortung, die halt heute in der Gesellschaft irgendwie so, nicht mehr so einen Stellenwert hat. Man muss alles reglementieren. Ja, absolut. Also. Ich habe das Gefühl, wir Fischer machen uns jetzt sehr viel Gedanken um das Thema, aber wir haben auch andere auf dem See, nicht nur Fischer. Oder vielleicht ist es einfach, weil wir jetzt in dieser Bubble reinhocken, aber ich habe das Gefühl, wir sind das regelrecht immer am Diskutieren, bei jedem Podcast, bei jeder Unterhaltung, die ich mit einem Fischer habe, geht es um die Quackermuschel, um die Bootsdinge. Was ist mit den anderen, mit den Subs, mit den Kajaks und ja, so? für die macht man Sonderausbewilligung. Die kannst du auch nicht überwachen. Das ist ja das, was ich angefragt habe, oder? Wo ich gesagt habe, hey, wieso sieht es mit Kajaks und normalen Bötchen, Bellyboot und anders aus? Die haben keine Nummer, die kannst du nicht überwachen. Und die Polizei, die Seepolizei, die kann nicht permanent auf dem See rumrösseln und jeden immer kontrollieren. Segelboot haben eine Nummer. Segelboot ist ja auch, aber erst wenn sie immatrikuliert sind. Also allgemein auch die immatrikulierten Boote. Solange sie nicht immatrikuliert sind, ist es ja egal. Ja. Also. Ich habe das letzte Mal die Sendung gesehen im Schweizer Fernsehen, aktuell oder so, Schweiz aktuell, und dort steht irgendwie eine Vizepräsidentin vom Luzernischen Fischereiverband geredet. Die wollen irgendwie noch verschärfen, also noch mehr verschärfen, als der Kanton jetzt schon gemacht hat. Aber im gleichen Gegenzug spricht sie sich dafür aus, dass Ruderer und Segler, die Regatten fahren, fördern. Dass die für die Spezialausnahmen gibt, dass die weiterhin ihre Regatten weltweit können fahren. Und sie hat sie noch speziell der Rotsee angetönt, eben gerade dort, das ist ja das Regattengewässer vor allem. Und dass die, für die, wenn sie eine Ausnahmebewilligung machen, dann habe ich einfach gefunden, okay, also du bist vom Fischereiverband Luzern, willst du so viel noch die Vorschriften für Fischer noch verschärfen, die Boote haben. Im Gegenzug willst du dann aber für Segler und die Ruderer wollen eine Ausnahmebewilligung. Ich glaube, für das sollten sich der Ruderverband und die Segelverband einsetzen und nicht du als Fischereiverband. Das solltest du eigentlich einsetzen, dass man, ich sage nicht, dass man einfach machen kann und tun, was man will, aber dass man eine anständige Lösung hat, so dass auch jeder noch die Möglichkeit hat, irgendwie in ein Gewässer zu fischen. Und ich muss sagen, so wie es am Vierwaldstätter See ist, bezahlt halt etwas für die Reinigung. Die ist für jeden Fall dann professionell. Also ich denke, die ist sicher besser, als ich, meine Brüder und ich das Boot geputzt haben, auf jeden Fall. Aber dann zahle ich halt 200 Stutz. Dann habe ich aber ein sauberes Boot und das sauber gereinigt. Richtig. Und dann bin ich auch der das sagt, okay, ich muss ja nur die Hälfte zahlen, die andere Hälfte übernimmt meine Brüder. Nein, aber dann finde ich auch okay, aber dann hat man eine Lösung, dass es gleich noch möglich ist. Ab dem Q2 wird es anders aussehen. Ab dem Q2 25 kann man dann auch andere Nummernschilder anscheinend einlösen, weil es geht einfach so lange, bis der Kanton eine übergeordnete Regelung hat, wie es mit anderen Kantonen kommunizieren können. Das ist so die Aussage. Wir leben im Mittelalter, wo man noch die Brieftauben muss losschicken. Genau, Kantone haben noch Fax. Und dann geht es um das, kann man auch anscheinend reinigen lassen, ab dem Q2. Ich weiss nicht, wieso ist ab dem Q2, aber ist das, was mir die nette Dame gesagt hat. Sehr ein nettes Telefonat gewesen, von dem her easy und hast du aufgenommen. Also jetzt glaube ich, in Vierwaldstätter See, glaube ich, irgendwo 200 Stutz rumkosten bei der Werft. Wird dann in Zürich wahrscheinlich etwa 800 kosten. Sehr wahrscheinlich, ja. Aber wir können dann im Aargau reinigen, von dem her easy. Hey, ja, das wären meine Infos gewesen. Mehr habe ich eigentlich nicht. Jo, dann habe ich noch ein paar aus der Schweiz, ein paar aus Übersee. Wenn wir beim Patent sind, die Tessiner haben es endlich auch geschafft, dass man das Patent über das App lösen kann. Pesca TI heisst das, für die alle im Tessin fischen. Ist auch browserbasiert? Nein, es ist wirklich eine App. Okay. Also ich habe das Patent selber noch nicht darüber gelöst, aber werde ich sicher dann machen. Dann weiss ich nicht, ob du den kennst, Nico Fischplot. Ja. Die machen jetzt eigene Scales. Die sind mega cool also für die Wand. Ist übertrieben. Ja. Du weißt, wer sie ist. Ich habe die Werbung mal gesehen, ja. Mit diesen verschiedenen Maßbändern. Ja, voll. Finde ich mega cool. Von wo sind die? Weißt du das? Das weiss ich nicht, nein. Müsste ich auch schauen. Schweiz, oder? Schweiz, ja. Das Schweiz, ja, okay. Er hat mir auch einen Sticker, Dankeschön an dieser Stelle geschickt, wo meine Tochter auf die Welt kam. Als Willkommensgeschenk, wie sagen wir denn? Ja.
Dann, weiß nicht, haben ihr das mitbekommen? Ricky the Roach. Gibt es eine neue Version davon, die so, wie sagt man so, Lamelli-Art ist. Was haltet ihr davon? Schon gesehen? Lamelli. Muss ich gerade etwas dazu sagen? Ich habe ihn am Samstag das erste Mal gefischt. Und wie ist er? Also der Lamelli oder Der Lamelli Ricky the oder Der Roach? Lamelli. Der Lamelli. Lamelli vom Volso. Auf der Lamelli habe ich schon Meter her gehabt. Sicher? Ja. Also Nein. Also nein, 80er. Pelagisch und Nacht. 60er, ja, stimmt. Also so Scheisse. 40 cm ab. Stimmt. Gut, ja, also. gut. Ich habe gar nichts gehabt. Ja, ich habe mehr gehabt. Aber ich habe auf der kleinen Lamelli habe ich, in Holland habe ich gut gefangen. Zander, Hecht und Egli. Aber in Holland fängst du mehr an. Die fangen garantiert gut. Ja, die fangen gut. Ich glaube, nicht der einzige, ein Vorteil von dem Lamelli wird sein, dass du eigentlich einen leichten Köder hast, dadurch, dass halt Volumen fehlt zwischen ihnen, aber trotzdem eine grosse Silhouette. Mega. Und das ist ein Und Vorteil, den ich sehe in diesem Köder. Ich Hast habe ihn noch nicht. Hast eine brutale Wasserverdrängung. Also wenn du den zum Wasser rausnimmst und magst ihn schütteln, dann bist du duschen. Ja, Also, eben genau. Ja, Ich glaube, das ist ein Wenn Vorteil. du ihn rausnimmst, wenn du nachher rührst, ist es wie wenn du die Maus rührst. ja, genau. Wie wenn du irgendwie einen Güsselsack dran hast oder so, ein Robidog-Säckchen oder etwas, das mit Wasser gefüllt ist. Abartig. Also ist sicher etwas Gutes für den Geier, der nichts mehr mag rühren, über 100 Gramm. Dann schammert er nach einer halben Stunde, meine Schulter. Ja, wer weiß, vielleicht ob der Fond so nächstes Jahr mal da im Podcast sagt. Das Der weiß kommt, man nicht. der Wär kommt cool. garantiert. Fönsi, du kommst. Es gibt Bier. Fünsi, du kommst. Es gibt Bier da. Ja, dann haben wir das, was der Aschi vorhin nicht hat wollen verkünden. Nice, deine Freunde, die bringen den Rucksack raus. Am 28. Okay, ist gut. Du hast gar nicht draufgeschrieben. Doch, habe ich draufgeschrieben. Ja, okay. Dann haben wir noch jenste Sachen. Westin bringt ein Bellyboot an den Start, W6 und W8. Ich glaube, es ist einfach so ein grosser Unterschied. Ich habe es mir nicht so genau angeschaut. Ich habe einfach schnell beim Durchscrollen das gesehen. Und vielleicht auch von der Luftkamera her. Ja, richtig. Dann sind wir bei unserem Lieblingsthema und fast schon im Thema drin, wo wir nachher auch herwollen. YPC Bank Finale. Aschi, wer gönnt? Ja, das hätte ich euch jetzt auch fragen. Wer holt den Pot? Oder weißt du, wie es ausgegangen ist? Ja, er weiss am es. Sonntag ist schon der erste Ding gewesen, hä? Ja, Ja. genau. Ja. Soll ich schnell sagen, was steht? Also zur Ja, Zeit. Sag noch. Also der Luis liegt momentan in Führung, der Mendes. Gefolgt von Anton von Sportex. Dann haben wir den Sami Muhib, den Florian Hassenpflug, Ton van Ham und den Fight mit Zero Fish. Okay, also der Aber Ton hat van der Ham viel auch schöne Zero, Sti- oder was? hat Oder der nur viel der, Nein, schöne der Stiefel, Ton hat oder? einfach einen Nur der- Bar, es hat zwei Bars, 44 und 41. nur der Fight ist ohne Fisch. Nur der Ja. Fight ist festlos, ja. Gut, und gell, man muss sagen, der Luis 1,14. Ja, das ist ein geiler Hecht, den er gefangen hat, ja. Ja. Hätte er gehabt. Ja. Ja, Als dann Beifang. Das wird schon schwierig. Bei 1,14, normalerweise bist du eigentlich mit grossen Nägeln bist du dabei, oder? So eine 45er-Regel gibt 90 Punkte, das bist du dabei. Das holst du eigentlich mit einem Zander schlecht rein und mit einem 90er-Hecht bist du mal dort in einer Range von einer 45er-Regel, was ja jetzt nicht unbedingt sehr gross ist. Und aber ein Meter 14, das holst du weder mit Egli noch mit Zander rein. Also das ist ja, Topfisch. ja, der Biggie. Wobei, man muss schon sagen, der kann Fight mir hat doch vorstellen, dass er das mal gönnt, wirklich. Der Fight hat doch in der Vorrunde hat er dort auch am ersten Tag nichts gehabt. Oder, Und nicht, nachher hat er oder so ein zugeschlagen. kleiner Zander und nachher ist er Egelfischen und hat recht aufgeholt. Ja, ich glaube sogar gar nicht, ja. Ich glaube sogar auch Gell? ein Schneider. Oder ein Also halber, mit ein halber Barsch ist schon machbar. Ich glaube, Machbar ist es schon, ja. Aber sicher nicht für den ersten. Der wenn ist der vorbei. Ton nicht gönnt, dann wird es der Biggie sein mit seinem Ja. Meter 14. Meter 14, ja. Ja, dann hat er die beste Chance. Meinst Ja. Was Ja, sagst ja. du, Geier? Mal schauen, wie viele Shots das er noch trinkt. du? Ja, er hat natürlich gerade müssen einschenken. Jetzt hat er einen, Ich ja, hätte- das ist ich ja hätte- allein. ich Ist hätte ja mir allein fast mit Nein, der er hat Hälfte mit dem Kameramann getrunken. Ja. Ah, Ehrenmann, Ehrenmann. Ich hätte mir auch fast so einen Big Der ist Fish geil, der ist Flachmann geil. bestellt. Ich finde es wirklich eine geile Idee. muss Also ich kann man sagen. bestellen? Ja, die kannst du Ja, bestellen bestellen. auf Hecht und Barsch. Okay. Ja. Aschi, wenn wir das nächste Mal gehen fischen, habe ich auch einen dabei. Dann Ich fangen wir an habe schon Big einen. Fish. Ich habe so einen Dreikammer-Flachmann. Ich frage jetzt nicht von wo. Zum Morgen, zum Mittag und zum Nacht. Ja, geil. Was sagst du, Nico? Hey, schau, was hat der Sami? Der ist momentan dritter
Mit 3 Barsch, halt nicht so gross. Nein, mit 4 Barsch, nicht Egli. so gross, um die 30, ja. Egli, sorry. Da Egli. hast du mich auf dem Boot immer aufgezogen. Barsch. Aber was heisst der? Barsch steht noch blöd. Barsch. Der Barsch. Der Flussbarsch. Barsch Ja. und Angeln. Wir gehen angeln, nicht fischen, gehen angeln. Okay. Nein, wir haben die Rückmeldung übrigens auch schon bekommen von der Community. Und wir haben dass- drauf geschissen. Nein, wir haben, also ich habe mich recht probiert, ja, egal. Hey, ich Sag doch jetzt auch nicht Renke. weiss etwas vom Sami, aber es ist verdammt schwierig. Ich glaube, wieso weisst glaub, du der so Sami schneidet nicht schlecht ab. Okay. So. Ja, ich weiss, von wem du es weißt. Nein, weiß nicht. Doch. Nein, weiß nicht. Bist Bin sicher? überzeugt, ja. Okay. Aber ich könnte mir auch vorstellen, dass der Luis macht. Wäre natürlich recht geil. Ich glaube, der Ton, ich weiß nicht, ob der in dieser Form ist zum Reissen aktuell. Kommt darauf an, ob sie den Spot dort noch liefern. Wenn dort die Strömung kommt, dann sind die anderen plötzlich dort. Ja. Aber ich könnte mir gut vorstellen, dass der Luis macht. Oder der Holzleitner, der Anton. Weil der hat recht performt am Anfang. In der Das Quali. wäre natürlich eine geile Märli-Geschichte. Und der hat, glaube ich, auch die Gruppenphase als besten abgeschnitten. Nicht die Gruppenphase, das Halbfinale. Gegen den Herbert. Er hat, glaube ich, am meisten Punkte geholt dort. Vor allem. Schon. Ich meinte Und er war auch Gruppe Erster, glaube es. Ja, ich möchte das natürlich auch gönnen. Von dem her. Ja, einer von diesen beiden, habe ich das Gefühl. ich. Ich möchte es einfach am Ton mal gönnen, dass er mal gewinnt. Er hat, glaube ich, noch nie gewonnen, oder? Doch, er hat schon vor. Mal, er hat Das doch den Pokal hat er doch Stimmt. letztes Mal bekommen. Vom Patrick, oder? Nein, Oder ist es umgekehrt gewesen? Hat nicht von Fish Explorer, wie heisst er? Eigentlich Landry. vermeintlich gewonnen. Genau, der Landry. Und nachher ist dort rausgekommen, dass irgendetwas falsch war. Ja, oder? irgendwie falsch gemessen oder so. Stimmt, der Ton hat... Ja. Ich glaube, dort hat der Ton gewonnen. Ich ne? bin mit dem Ja, mal, stimmt. ich bin mit, also ich weiss es, wie wir, bist du auch dabei? Doch, geil, du bist auch dabei gewesen, wie wir mit dem im Flugzeug reingehockt, hat er den Pokal dabei gehabt. Nein, wir haben auf den Flüger gewartet. Auf den Flügel gewartet. Genau, wir haben auf den Flüger, er ist natürlich mit dem Flüger in eine Genau, andere ja. Richtung. Wir haben auf den Flüger gewartet und dort hat er den Pokal dabei gehabt. Also hat er ihn schon. Er hat gewonnen auf jeden Fall. Ja. Ja, ist gut. Ich weiss nicht genau, sie hatten mal irgendwie einen Change gehabt, wo es in den Azoren war, oder auf den Azoren. Ja, Genau, genau, ja. dort hat er den geholt. Ja. Stimmt. Ja, und am Florian möchte es auch gönnen. Ja, wäre auch mal absolut, lustig. absolut, ja. Absolut. Ja, den finde ich cool. Ja, voll. Ja gut, ist ja auch die Nachbarsmarke von deinem neuen Brand. Easy. So. Hey, Gut. das wäre es mit Infos aus der Szene. Ja, hey, dann wäre es das eigentlich gewesen mit den News, mit den Infos aus der Szene. Und dann würde ich sagen, gehen wir in die nächste Kategorie. Thema. Also eigentlich heisst es ja Rubrik. Excuse, Ja, stimmt, ja. Hört man uns jetzt nicht, oder? Doch, doch. Aha. Natürlich. Kannst auch drüber reden. Hey, und das wäre, wir haben ja den Aschi da, wir haben auch den Geier da, aber es geht um den Aschi. Sorry, Geier. Das wäre das Turnierfischen, Jawohl. wo wir mal so ein bisschen angeschnitten haben. Also wir sind besser gewesen letztes Jahr, der PT wieder da. Das erste Mal, das erste Mal. Wer ist mir? Wer ist der mir? Der Mir ist der Geier und der Martin. Der Gamper. Sehr gut. Hey, ja, wir haben auch noch ein paar Fragen von der Community bekommen. Ein Paar ist gut. Ja, es sind nicht viele, es sind vielleicht 9, 10, 11. Plus noch ein paar Entweder-oder-Fragen. Genau, die habe ich bereits schon rausgelöscht. Perfekt. Ja, Das ist hey, wieder perfekt. perfekt. Oder gut. Sonst triggert es wieder den... Wie heisst Ja, der? ich weiss nicht, wie er heisst. Bist du wieder am Triggern? Nice. Sag's noch ein paar Mal. Ja. Ja, Mann. Ja, Mann, das triggert ihn nicht. Das sage ich nur immer am Lustigerweise, Anfang. hä? Ja, das sage ich auch nur immer am Anfang. Ah, Das ja, geht Mann. nicht. Ja, aber ich probiere mich recht zu konzentrieren, dass ich nicht mehr von dem her Ja sagen. Die Konstellation. Das, Das ist es. das habe ich im Jubiläum auch recht viel gesagt. Ja, voll. Habe ich dann gehört. Und genau ist immer dein Übergang. Genau. Gut. Das sind immer die in der Schule gesagt haben, Jo, dann hey, wir haben da ein paar Fragen von uns noch aufgelistet. Ich habe einfach ein paar Fragen, die mich vor allem würden wundern, so beim Turnierfischen. Du hast auch noch 1, 2 Fragen. Eine, ja. Eine, genau. Und der Rest wäre eine Community.
Ja, Jetzt, wie wollen wir da vorgehen? keine Ahnung. Fangen wir schon mal an und dann will ich einfach drin. Wie immer. Perfekt. Ich probiere mich kurz zu halten, wenn es so viele Fragen sind. Ja, das ist gut. Hey Aschi, Turnierfischen. Wie fangen die Vorbereitungen an für dich? Gute Frage. Die fangen wirklich an, dann, wenn das Turnier aufhört. Das ist, also würde ich wirklich sagen, schon beim Retourfahren, zum Beispiel von Holland wieder heim, das sind glaube ich irgendwie 10 Stunden Gespräch, was man das nächste Mal besser macht. Das ist, nach dem Turnier ist wieder vor dem Turnier und man lernt immer wieder dazu. Also es fängt wirklich eigentlich schon an, wenn das Turnier fertig ist. Grundsätzlich ist aber, würde ich sagen, vor dem Turnier ist halt beim Packen vom Boot. Schaut man, dass das Boot so gepackt ist, dass man alles so parat hat, wie man es dann auch braucht. Und ich würde sagen, dort fängt dann eigentlich schon so Vorbereitungen an. Also eigentlich nach dem Training, so in dem Stil. Wenn das Training oder schon bereits fürs Training? Ja, Packst das du ist fürs Training. Ist das, wenn du losgehst eigentlich von genau. daheim. Wir haben eigentlich das Boot schon fix fertig gepackt, wenn wir es auf dem Trailer haben und rauffahren. Ja. Vielleicht kannst du da noch ein bisschen ins Detail gehen. Ich nehme an, die Leute aus der Community fischen die wenigsten Turniere. Wie fängt das bei einem Boot an, wie du gesagt hast? Was muss man dort so vorbereiten? So ganz Also, vielleicht noch geschwind da als kleiner Hinweis, es geht um, du fischst eigentlich Predator Tour. Ja. Das ist eigentlich das Turnier, wo du Eigentlich das Einzige. genau, wo du seit wie vielen Jahren mitmachst? Das wievielte Mal? Das 11. Das 11. Mal. Ja. Jetzt, das kommende Jahr ist das 11. Mal. Nein, Ist das 12. Das 11. Mal hinter dir, hä? Genau. Okay, gut. Ja. Wie fängt das an mit dem Packen vom Boot? Oder auf was schaust du, auf was achtest du? Also man tut sich natürlich, bei mir ist es ja jetzt mein Bruder seit schon einigen Jahren. Ich habe das erste habe ich gemacht mit jemand anderem, aber nachher eigentlich immer mit meinem Bruder. Und dann tut man sich natürlich ein bisschen absprechen, wer was mitnimmt. Dass man nicht alles doppelt und dreifach, doch, wir haben es doppelt und dreifach. Aber ja, dass man sich halt irgendwo auch ein bisschen begrenzt. Dann muss man natürlich die Routen mal auswählen, welche Route nimmt man mit. Das fängt an, welche nimmt man Teilteiler mit, welche Zweiteiler. Kommt wahrscheinlich auch aufs Boot drauf an, was hat Platz, oder? Wie viele Routen hast du schon mit dabei? Du? Also ich habe mich mittlerweile beschränkt auf 6. welche ist die du immer musst dabei haben? Eine Route, die ich immer dabei habe, wo ich eigentlich auch am meisten fische, jetzt ich. Ich bin der eher ein bisschen leichter fischt. Mein Bruder ist der viel schwerer fischt. Wir haben auch beide ein bisschen andere Aufträge im Turnier. Aber dort, die ich eigentlich am meisten fische, ist Black Jungle, Mega Bass Black Jungle mit der Rolle, das Combo. Okay. Ja, das ist eine von meinen Lieblingsrouten, um ein Turnier zu fischen. Weil sie halt, sie ist, man kann ein grosses Spektrum von Köder fischen. Also wirklich jetzt von 20 Gramm bis 150 Gramm kann man mit der gut rühren. Ist halt so eine richtige Bassroute, die zum Bassfischen gemacht ist. Richtig gutes Rückgrat. Nicht Rad wie die Hälfte, Rückgrat. Rückgrat. Nein, wirklich ganz starkes Rückgrat. Ich glaube, das kommt ein bisschen davon, Bassfischen, wie die Bass halt einfach immer so ins Boot lüpfen. Und dadurch ist sie ganz sensibel, ist aber extrem stark. Und das ist auch wichtig in einem Turnier. Das ist jetzt nicht, in einem Turnier tut man einen Fisch nicht so ausdrillen, wie wir das kennen. Wie viele Routen haben wir letztes Jahr geschlossen? Ja, 2 habe ich kaputt gemacht letztes Jahr. Bei mir lupfen. Nein, ist Dummheit. Und dann haben wir ja im letzten Podcast gehört vom Gesi, deine Tasche ist ja so leicht wie eine Handtasche. Gut, das ist die Tasche, wenn ich da noch jemand unterwegs bin und oder jemanden besuchen oder so. Ich habe einfach so meine Patagonia-Tasche gefüllt. Ist halt alles drin. Gesi hat auch ein bisschen übertrieben. Ja, natürlich. Hat vielleicht auch nicht so viel Kraft. Was auch noch wichtig ist beim Boot in Holland ist Totmannschaltung. Ersatzschrauben für den Motor und Ersatzschrauben
für den E-Motor oder im Fall von Dani einen ganzen E-Motor als Ersatz. Oder überhaupt ein Boot, das funktioniert. Wir haben schon mal eins versenkt. Ich kann jetzt gerade sagen, es ist ja wichtig, dass die Nähte gut geschweißt sind. Genau. Das ist, glaube ich, auch noch recht... Das alte Best-Tracker. Das ist... Dem traust du immer noch. Ist das aufgrund... Legendenboot Ist das... Haben das nicht... Mal, ihr habt es schon noch lange geschafft. Ja, wir haben es lang geschafft, knapp. Also ich habe aber den Ding... ich habe die Auslösung von der Schwimmweste schon gezogen. Also es hat wirklich nicht mehr viel gefehlt. Aber ich muss sagen, mein Bruder, der Obercaptain, hat uns sicher noch irgendwo auf eine Sandbank hochgefahren. Scheiße. Das ist wirklich eine ganz krasse Erfahrung, die ich gemacht habe. Und darum sage ich auch immer allen, das Boot muss perfekt ausgerüstet sein, es muss alles drauf sein, was auch immer gefordert ist. Wenn andere sagen, komm, Feuerlöscher und so. So Sachen können Leben retten. Definitiv, ja. Kannst du vielleicht die Geschichte von Anfang an erzählen? Ich glaube, ich und andere haben das nicht so mitbekommen. Okay. Gut, das ist ein paar Jahre her, gell? Ja, das war etwa 5 oder 6 Jahre her. Und dort ist wirklich am ersten Wettkampftag, wir sind so gut gestartet. Wir hatten gerade ein 47er und ein 49er Egli am Anfang. Und sind dann am zweiten Spot gefahren, zum dritten anfangen. Und sind dann über eine Welle rein. Und beim Aufprall auf die zweite Welle, also wir sind wirklich geflogen mit dem Boot und genau in die zweite Welle reingeknallt. Und haben das am Anfang gar nicht so gecheckt, dass da irgendetwas passiert hätte können sein. Und sind dann am zweiten Spot gewesen, natürlich auch wieder angefangen zu fischen. Und irgendwann habe ich dann schon das Gefühl gehabt, das Boot steht so ruhig im Wasser. es hat auch mega Wellen, aber irgendwie das Boot schwankt nicht hin und her. Und dann höre ich meinen Bruder Fuck und ich habe gerade so davon nehmen und gemeint, hat einen riesen Fisch dran und schaue da in das Boot und dann ist das wirklich schon, also das ganze Cockpit schon voll mit Wasser. Jetzt wirklich unter am Boot eine Not aufgerissen. Und dann ja. Aber am zweiten Tag, also das war auch ganz cool gewesen dort. Wir sind ja Community dort, die schon ganz lange dabei ist. Es gibt Gruppen dort, so, von solchen, die schon lange mitfischen. Und also nicht übertrieben, aber wir hätten etwa 10, 12 Boote könnten haben. Also ist jeder Kunde gesagt, hey, nehmt den morgen, könnt ihr von uns haben. Also, ja, das war ganz cool gewesen. Und dann haben wir dann gerade das Boot bekommen. Viele haben 2 Boote dabei. Amix. Aber genau, für so einen Fall wahrscheinlich. Oder will einfach beides Boot miteinander und es verbindet. Strategisch auch noch ein bisschen. Ja. Also zum Beispiel gibt es solche, die 2 Boote haben, eins zum pelagisch Fischen, wo man dann vielleicht am zweiten Tag einsetzt, um die grossen Zander zu fangen. Dann ist das Spaceboat nicht so geeignet. Das Spaceboat ist aber dafür geeignet, um schnell an einem Spot zu sein und auf Hecht fischen oder Egli fischen. Sind dann die Boote ganz gut. Und das ist dann halt so, die ganz krassen, die haben sogar 2 Boote dabei. Ja, und wir haben wirklich gerade Angebote bekommen von mehreren. Und wirklich, ja. Wir haben aber stark, wir haben dann nicht das krasseste Boot genommen, das wir angeboten bekommen haben. Wir haben dann, wir haben das Boot genommen von einem, vom Dani Katzorek. Das ist so ein, ist dort noch bei Quantum Team Fischer. Angelpuff auch. Ja. Und dann haben wir das Boot genommen von ihm. Einfach, wie wir ihn am besten kennt haben und am besten, ja. Ist halt aber ist auch immer wieder schwierig, mit einem fremden Boot ein Turnier zu fischen, oder? Das ist nachher eigentlich recht in die Hose, gegangen. Wir haben die Vollpackung gehabt, haben das qualifiziert für das nächste. Das haben wir dann nach dem zweiten Tag gehabt und am dritten Tag muss man noch sagen, mein Bruder war völlig am Ende gewesen, wie es sein Boot war. Und er hat da noch irgendwie, also wirklich 200 Stunden ins Boot investiert, das ganze Jahr durch. Hat alles neu aufgebaut und. Das sieht fast neu ausgesehen, das Boot. Und dann so etwas, wo man natürlich auch kein Vollgas drauf hat oder so. Klar. Also, ja, der war ein bisschen mit nervlich zerstört gewesen. Er hat noch richtig hart mitgefischt, bis wir die Vollpackung hatten und uns qualifiziert haben für das nächste Jahr. Und dann ist bei ihm einfach gerade... Ist er mit den Gedanken noch etwas anderes gewesen? Was auch völlig nachvollziehbar ist. Ich ja auch. Also natürlich. Genauso weh da. Ja. Und seitdem haben wir ein Marsi-Boot.
Genau, das haben wir nachher gekauft und wir gedacht, jetzt brauchen wir ein Boot, das die Schweissnäpfe haben, wo wir 4 mm Aluminium haben. Das ist halt ein riesen Unterschied. Das ist, oder? glaube ich, am Anfang bist du sogar noch mit dem Lum gegangen, oder? Mit dem Swisscat. Mit dem Swisscat, Mit ja. dem Swisscat bist du Mit dem Swisscat? Ja, bin ich das erste Mal gegangen. Ja. Yes, das geht. Keine Ahnung gehabt, Ja. was dort oben abgeht. Noch nie Ja. so lange gewesen, dort angefahren. Nicht noch mit dem Urs, hi Urs. Und mein Bruder mit einem anderen Kollegen. Und ich war dort mit dem Urs gewesen. Und ihr glaubt es nicht, wir haben kein Hecht gefangen im Training. Die ersten 2 Wettkampftage kein Hecht gefangen. Wir haben uns gefragt, fuck, wie fängt man da die Hecht? Und dann irgendein ist, also wirklich am 3. Wettkampftag, am letzten Tag, haben wir den Hecht gefangen, nach so einer halben Stunde. Völlig anders gefischt. Wir haben dann gute Tipps bekommen vom Bart und vom Frank Mille. Die haben das Ding 2-mal gewonnen. Haben dann wahrscheinlich, wir haben sie gut ein bisschen mit Bier abgefüllt. Haben ein bisschen Mitleid gehabt. Dann haben sie angefangen. Die armen Schweizer. Genau. Und dann haben wir es mit denen am Abend ein bisschen, und dann haben sie gesagt, weißt du, musst so und so. Und dann haben wir das ausprobiert, der Urs und ich. Und nach einer halben Stunde haben wir wirklich einen Hecht gehabt. Noch einen guten 95er. Das ist dort noch gut. Und dann haben wir gesagt, so gehen wir das. Dann haben wir das durchgezogen und dann haben wir noch auf den 8. Platz gefischt. Das erste Mal. Keine Ahnung. Keine Ahnung gehabt vom... gut, man muss ja sagen, es waren auch noch nicht 150 Boote dort. Ja. Ja. Jetzt haben wir mittlerweile ja ein bisschen Ahnung, wie sieht so ein Gameplan aus für so ein Turnier? Ja, das wollte ich jetzt nicht verraten. Der Geier ist ja da. Nein, das gehst natürlich schon ein bisschen strategisch vor, aber der sieht jedes Jahr anders aus. Tide, also Hochwasser, Niedrigwasser ist grosser Ausschlaggeber. Sorry, wenn ich da einhänge. Wie sagt man da richtig? Ist es Tide, wie es die Deutschen sagen, oder ist es Tide? Englisch. Einfach so. Ja. Jetzt haben wir es gerade gehört, ich probiere das Wort immer zu vermeiden, weil ich finde es so, die Tide, das ist so... Ich weiss es nicht, wir haben ja die Gewässer bei uns nicht. Okay. Englisch, manchmal ist es Englisch. Englisch, Tide. Nein, aber das hat einen Einfluss. Das Wetter hat einen Einfluss. Wenn ich sehe, dass am ersten Tag und am letzten Tag richtig hart Wind drauf hat, dann gehe ich wieder am ersten Tag Zander fischen. Dann weiss ich, dann muss ich am zweiten Tag Zander, wie die Fangbelag ist. Ja. Oder früher hat ein 70er Zangen der Schnitt von 70 gelangt, du bist vorne dabei gewesen. Heute musst du einen 80er Schnitt haben, wie der Zander. Seit halt das Live-Scope gegeben hat. Obwohl, wir haben es ja noch mit dem 2D gemacht. Also wir gehören noch zu der Generation, die es noch ohne Live-Scope. Aber trotzdem, heute musst du einen 80er Schnitt haben. Und wenn du Wellen und Wind hast, ist es einfach viel schwieriger. Also machst du am zweiten Tag, gehst den Zander dann machen und hoffst, dass du die 3 hast. Sonst musst du dann halt am dritten Tag gleich noch im Sturm und dran gehen, Zander fischen. Und das hat eben so viel Einfluss und das schaust du irgendwie 2-3 Tage vorher, siehst du dann etwa so, wie das Wetter kommt und dann machst du dann einen Gameplan so, sagst, spontan. Genau. Ja. Ersten Tag, das erste Mal täglich. Ich glaube, das Training hat auch noch ein bisschen Einfluss. Ja, oder? eben klar, oder? Ja. Es ist auch Zeiten. Weil wir sind ja doch, was sind wir einmal? 4-5 Tage sind wir da oben im Training auch, oder? Ja. Und da hat es auch einen Einfluss, ja, Egli kein Problem, Zander kein Problem oder Hecht kein Problem. Aber nach dem Turnier ist es dann gleich wieder anders. Ich wollte jetzt gerade sagen, das wäre jetzt gerade die nächste Frage gewesen. Wie oft matcht das Training mit dem Turnier? Wir sind ja, also kann ja sein... Es matcht schon. Schon? Es matcht. Vor allem matcht es halt, wenn du die Community hast. Mhm. Oder? Wenn du die Leute kennst, mit denen redest und wenn gewisse Leute, wo du weißt, sie erzählen dir keinen Seich, die Infos gehen auch hin und her unter einer gewissen Gruppe. Mhm. Es hat der Geier das erste Mal bei der Teilnahme Ja, hat uns fast unsere Freundschaft gekostet. Gerade wow. so. Okay. Nein, aber ja, das ist halt, also das gehört auch ein bisschen dazu. Das Training schon und auch die Absprache untereinander. Es gibt sogar Spots-Absprachen, muss man ganz klar sagen. Ja. Also da weiss man, der Spot ist dem. Ja. Echt? Da gehst du am ersten Tag nicht dort hin. Das ist so wie am Fight in die Bühne. Ja, ja genau. Okay. Ja. Wow. Also und nur unter der Schweizer oder international? Nein, also das ist eigentlich mehr international, gar nicht unter den Schweizer. Und was ist, wenn einer kommt, der es gar nicht weiss? Wenn jetzt Agnod, Oli und ich sagen, hey geil, wir haben ein Bassboot, bam, gehen wir rauf. Das ist nie passiert. Da kannst du nichts machen. Ja, natürlich, was nie passiert.
Natürlich. Ja, es wird euch niemand helfen. Im ersten Jahr sicher nicht. Nein, natürlich. Aber wenn wir jetzt in der Tümme fahren wir genau an diesen Spot Auf den Fight-Spot. Ja, genau. da macht nichts. Okay. Du bist halt zuerst Städte gewesen und der andere weiss ja, es sind irgendwelche Okay, Greenhorns, okay, Newcomer, gut, die okay. wissen das nicht. Aber wenn ich jetzt an einen Spot fahre, ich sage jetzt der Geierhock da, oder? Und ich fahre an seinen heiligen Spot, und ich weiss, dass er dort die 45er-Regel wegknallt, dann ist er klar ist er dann sauer auf mich. Also innerhalb von dieser Community redet man sich halt ein bisschen ab und sagt, du, wir gehen zuerst dort, wenn wir nicht dort stehen, oder sogar, wir geben euch ein WhatsApp, wenn wir weg sind. Vor allem ist es auch so, dass du hast ein Vertrauen in den Spot. Du weißt, es hat Fisch dort. Und wenn dann einer kommt, eben jetzt wie ihr zwei, dann fischen die dort, halbe Stunde und dann gehen die wieder. Und wir bleiben dort. Und haben vielleicht nichts gefangen. Wir wissen, an diesem Spot hat es Fisch. Eben, da kommt es Hochwasser, Niedrigwasser und irgendwann klopft es. Und da sind wir jetzt genau bei dem Punkt, wo du gepostet hast, Aschi, bei den Spots am Zürichsee. Welches sind am Geier seine Spots, die wir ja nicht anfahren dürfen? Einfach, dass du sagst, damit alle Leute draussen wissen, wenn der Geier kommt, müssen sie weg sein. Bürkliplatz. Also wenn er 12,3. 12,3, das ist einer für den Johannes. 12,3. Ja, der Johannes fischt noch im Zürichsee nur auf 12,3 Meter. Okay. Nein, also wenn er mehr als 142 Meter auf dem Echolot hat, dann hat er am Geier seinen Hotspot. Dann haken der Aschi. Also nein, es ist nur mal ehrlich, der Zürichsee der hat Fisch, das schon klar. und Spots Ja. kennt jeder. Ja, und vor allem, es dunkelt mir, es ist überall ein Spot, egal wo du hingehst. Also, Und das ist halt auch etwas, was man muss sagen, dort reden wir von einem Fluss. Oder klar, sagen immer alle Seen, Haringsfleet, Hollandsdieb. Aber eigentlich grundsätzlich ist es ja am Fluss, hat Strömung drauf und es läuft immer. Und an so einem Gewässer hast du immer einen Austausch von Fisch. Ja. Und das ist ja deshalb, wieso funktioniert der Bürkliplatz so gut? Du hast die Klimatäten, die das Du hast Wasser Strömung. wegzieht. Du hast, ja, das ist, und du hast die Strömung und du hast Boot, wo das Wasser so aufwühlen. Ja. Und darum hast du dort immer Fisch. Und dann kann einer 10 Stunden lang dort fischen, 50 Gegel fangen und dann kommt wieder einer und fischt 10 Stunden und fängt das. Und dann auch wieder 50 Gegel. Das hast du halt so Gewässer schon auch. Obwohl es natürlich eben, es gibt dort schon Ecken, wo du weißt, da hocken die grossen Hechte. Und da finde ich es natürlich auch nicht geil. Ja, natürlich, logisch. Wenn ich gerade noch einen grossen Hecht brauche, dass der Geier dort steht. Und, ja, und Ja, dann gut, dann nimmst du einen natürlich- grossen Bait und knallst einen Kopf. Und der Nein, Hecht- dann schaust und du der dann Hecht am Abend runterknebelt. miteinander an und sagst, du, schau, hey, wir sind dort. Ja. Okay, und dann sagst du, okay, Ja. ich weiss ja auch, wer die gleichen Spots hat. Ist eigentlich noch spannend. Hätte ich Ich jetzt auch nicht so gedacht, nicht gedacht, also, dass es wirklich so ist. Ja. Okay. Wie ist denn so ein bisschen... Vorher gesagt, du und der Brüder haben jede verschiedene Aufgaben. Welches ist deine und welches ist die von deinem Brüder? Meine Aufgabe ist eindeutig Karten füllen. Und die Aufgabe von meinem Brüder ist Upgraden. Big Fish machen. Also mein Brüder fischt dort wirklich einfach auf gross. Und ich fische nicht auf klein, ich tue nicht einfach Karten füllen, aber ich bin eigentlich der, während er doppelt im Jurasmaus den ganzen Tag schmeißt und auf den Biss von 1,20 Meter wartet, bin ich der eigentlich nebenbei Tegli, Zander und Hecht so... Mit einfachem Jurasmaus, ja. Genau. Okay. Und die Absprachen so untereinander, die klappen in dem Fall, wenn wir jetzt das 10 Jahre gemacht haben zusammen. Mit meinem Brüder? Ja. Ja. Also ich und mein Bruder würden uns sehr wahrscheinlich zerfleischen, oder weil ich es besser weiss. Nein, wir können das ganz gut ergänzen. Ich bin so Also man hört viel vom Oschi-Boot, aber wenn es dann anfasst. Also musst du es immer so ein bisschen zensieren, also immer so piep. Nein, wir ergänzen uns grundsätzlich ganz gut. Ich bin so ein bisschen der Nervöse, der Ding, und deshalb mache ich auch das, die nervöse Fischerei. Und er ist so ähnlich so der ruhige, der Klassik. Also da kann ich euch erzählen, es ist schon vorgekommen, Predator Tour, erster Tag vor etwa 8 Jahren oder so, erster Start gsi, erster Tag, nervös wie die Sau, wie immer, bis wir den ersten Fisch hatten. Wir fahren dann den ersten Spot, ich fange an
dort habe ich wirklich noch gross gefischt, dort sind wir voll Risiko gegangen, von Anfang an. Und ich sehe meinen Köder etwa 10-mal aufklopfen, riesen Lärm, und ich denke so, verdammt, wo ist eigentlich der von meinen Brüdern? Und ich schaue zurück, ist er dort die Tüten am Bauen. Und ich, ja, ich so, hey Bro, was läuft da? Hast du sicher gestern Abend schon vorbereitet? Ja, weißt du, das Bauen gehört auch zum oben runterkommen. Weißt du, so geil. Und dann so, okay, und dann irgendwann ist nach 10 Minuten, ja, zündet das Ding an. Also es war natürlich CBD gewesen. Oder wie heißt das? Selbstverständlich, CBD. Ja, CBD. Ja. Vor 10 Jahren hat es natürlich schon gegeben. Ja, vor allem in Holland. Nein, ich muss gar nicht mehr sagen, es ist CBD. Also eine auf Eule gemacht, sozusagen. Nein, in Holland ist es sowieso erlaubt. Ja. Nein, auf jeden Fall. Dann irgendwann ist ich natürlich genervt. Wirklich im Kopf alles. Ich darf verdammte. Aber ja, nichts sagen, wie sonst nicht schon gerade am Anfang Streit haben. Und irgendwann kommt er ganz cool, zündet er an und macht, ich glaube, seinen zweiten Wurf mit einem 25er. Darf ich Köder? Ja, jetzt habe ich auch verraten. Dass er, ist ja vor 8 Jahren, ist okay. Ja, 25er. Nein, wie hat Easy Shiner. Lanker City Shaker. Lamelli. Der grosse 8-Inch Shaker, oder? Knallt er raus, glaube ich, das zweite Mal oder so, 1,14 Meter. Geil. Scheiße, darfst du nichts mehr sagen, gell? Ja, nein, was wollte ich denn noch sagen? Ja, der ist einfach so eben der ruhige Part, in dem ich wahrscheinlich dann eher so der nervöse. Du bist eher ein Frequenzangler, während der eher der Big Fish genau. Points ja, macht, je nachdem, wo man steht. Irgendwann ist wenn man den vollen hat, grosse Fische. Ja, natürlich. Dann bist du auch froh, wenn du mit upgraden kannst. Genau, brauche ich. Ja. Wie sieht denn so eine Technik aus? Also, eben, du hast gesagt, du bist der füllt, er ist der upgradet. Wieso tun ihr nicht beide zusammen füllen und dann zusammen upgraden oder gerade zusammen auf Big Fish gehen? Was ist so ein bisschen der Grund dahinter? Also, grundsätzlich gehen wir schon zusammen auf Big Fish. Ja. Nachdem wir die Karten voll haben? Nein, schon von Anfang an. Karten füllen von Anfang an ist verlorene Zeit. Mhm. Also was nützen mir 9 Fische, die alle zu klein sind und am Schluss nicht mehr in der Wertung sind, und ich habe die am ersten Tag einfach die Karten gefüllt. Das nützt mir gar nichts am Schluss. Also Karten füllen ist verlorene Zeit. Also es ist eigentlich ein Tag versaumt, wenn du so willst? Genau. Also wir fischen schon von Anfang an auf grosse Fische. Nur bei den Hecht kannst du es viel besser steuern. Mhm. Oder? Bei den Hecht hängst du einfach das grösste Monster an, das du hast. Und bei den Egli oder so ist das weniger einfach. Es gibt Spots, und wo ich weiss, okay, das sind 45 plus Egli, und auf die fische ich dann. Ja. Übrigens der Peter, also mein Bruder, ab und zu auch. Also, wahrscheinlich je nachdem, was euch noch fehlt, oder? Wenn er natürlich schon 3 Hechte mit Meter plus drin hat, dann wird er auch nicht mehr auf... Also ganz am Anfang fischen wir immer auf die Egli. Mhm. Wie einfach das Gefühl, ich glaube, die Egli sind, da werden am meisten... Ja, und die werden am meisten penetriert, sagen wir es so. Ja. Dass man einfach die Egli mal hat und fertig. Die Egli sind recht sicher. Ich sehe zwar immer die grossen 50er Egli in Holland, aber so einfach ist es dann eben gleich nicht. Ja. Aber die braucht man. Und gerade die grossen Egli werden richtig zickig. Die merken das Training schon extrem. Also, ja. Und dort hilft er am Anfang noch mit. Und nachher ist eigentlich wirklich... Das andere ist kein Problem, oder? Nein, das andere ist kein Problem. Grosse Zander ist dann auch wieder ein anderes Thema. Grosse Zander ist wieder etwas anderes. Ja. Aber auch mal zum... Ja. Gut, du hast ja dann entweder beim Eglifisch oder beim Hechtfisch, je nachdem. Genau. Absolut, ja. Absolut. Ja. Okay. Wie steht es mit den Emotionen? Du sagst jetzt, du bist eher so ein der nervöse Typ. Dein Bruder eher so ein der ruhige Typ. Wie läuft das ab? Auch schon mit der Vorbereitung, mit dem Training, mit dem Turnier dann, beim Heimfahren quatscht er. Wie sind so die Emotionen während dem Turnier? Also wir haben im Turnier eigentlich immer recht gut. Die Emotionen sind im Training. Ja, also im Training steigern sich die Emotionen bis so am Tag vor dem Turnierbeginn. Da geben wir uns wirklich hart, schnell auf die Fresse. Und dann ist wieder gut. Und das haben wir auch gemerkt. Wenn das war, wenn das Glas überfüllt war und wir einander gepackt haben, mein Bruder und ich, dann haben wir auch die besten Resultate immer gemacht. Wenn wir ganz zufrieden waren, wie jetzt letztes Jahr, ja,
Ist dann nachher nicht so gut rausgekommen. Ja, obwohl man muss sagen, also, was sind wir, 70. geworden, ist immer noch im Mittelfeld von 150 Booten. Aber wir haben natürlich mittlerweile, ich glaube, zusammen so 6 Mal unter die Top 10 gekommen. Natürlich ein bisschen andere Anforderungen an uns. Also letztes Jahr haben wir wirklich, sind wir ein bisschen enttäuscht gewesen. Ja. Aber ihr habt Full Car geholt, oder? Ja. Also sie sind nächstes Jahr wieder dabei. Ja. Gut. Haben wir doch darüber berichtet. Weißt schon nicht mehr. He? Wir Ist doch auch, das wir Jahr? gönnen die Sache. Ist doch das Jahr gewesen, oder? Also Ne? ja, das Jahr, ja. Aber dass das Jahr wieder dabei sind. Ah. Als 10. Das Jahr sind wir auf dem 10 gestartet, oder? Das ja. Gell? Und nächstes Jahr auf dem 77. Eine, zwei, keine Ahnung. Oder ja, einfach so, ja, einfach so 70 umeinander. Okay. Aber da ist auch immer, da ist man eigentlich so enttäuscht bis am Abend, bis die Party Ja, losgeht. gut. Oder? Und nachher an der Party ist eigentlich... Ja, und es ist eigentlich easy auf dem Start her. Eben, es ist immer 1 bis 50, 51 bis 99 und dann 100 bis 150. Oder also einmal bist du zuerst, am anderen Tag bist du Ja, ja. und dann der dritte. Wenn du Pech hast, wenn natürlich am dritten Tag jetzt willst du das andere upgraden zum Beispiel und dann hast du viel Wind drin, oder? Dann ist natürlich blöd. wenn Spots schon besetzt sind. und Genau, alles, also es kommt schon auch ein bisschen darauf an, aber im Großen und Ganzen, das Gebiet ist so gross. Ja. Also wir haben jetzt wir sind 4 Mal dabei. Nächstes Jahr, jetzt sind wir 3 Mal gewesen, nächstes Jahr 4 Mal. Und wir haben nie irgendwie ein Spots-Problem gehabt. Oder? Ja, also ja, entweder, wenn ein Boot siehst dort, dann ja. Haben ihr schon jemals gewonnen? Nein, ja, er aber auch nicht. Vielleicht liegt es ja an dem. eben, Er hat auch noch nie ein Spots-Problem. Nein. Nein, Nein. es ist Also das Gönnen, da gehört ja dann noch, das ist so Das das Glück. Ja, Das ist ja, das ja. Glück. Ja. Aber einfach auf die grossen Feste drauf. Drauffahren und klar, es draufführen. gibt Turnierfische, Das- die immer vorne dabei sind. Das hat mit Glück nicht viel zu tun. Also eben gerade ein Freddy oder ein Johannes oder was auch immer, die immer vorne dabei sind, selten mal einen Abstecher ganz schlecht haben. Also, aber am Schluss, ob ein Hecht 1,10 Meter oder 1,15 Meter ist, das ist reines Glück. Ja. Du kannst, ja. du kannst auf den Meter Hecht fischen, du kannst gezielt grosse Hecht fischen, aber am Schluss, die Zentimeter, ist dann noch reines Glück. Das ist einfach so. Ja. Okay. Hey, hast du noch... Ich will nachher langsam zu der Community. Gut, Oder? ich habe noch eine Frage. Ja, nein, die kann ich am Schluss stellen. Ja, gehen wir zu der Community. Jo, wir haben ja die Community ein bisschen befragt, weil wir gewusst haben, du bist da. Die haben auch noch ein paar nette Fragen gehabt. Sagst bitte zuerst, wer die Frage gestellt hat. Schau mal, wie sie anschießt. Nein, Fangen wir einfach oben an oder wollen wir gerade mit dem Dani rein? Nein, ich glaube, wir fangen oben an. Okay. Muss ich jetzt den Namen echt vorlesen? nein. Ich würde schon nicht. Also, der Nice Guy Fisherman. Okay, ja. Weißt du wer? Ja, kann ich. Wirklich? Ja, der Fragt Spot und Köder für Forellen an der Limmat Revier 21 und 22. PVL. Da kann ich einen geben. Und PVL. Stadtbach. Gut, ich nehme noch, er weiss wo. He? Stadtbach. Gut, und den Köder müssen wir noch wissen. Jetzt kannst du Werbung machen für den Köder. Smith. Die Contact 33. 33, Farbe 33. Also jetzt ernsthaft. Im Ernst, ja. Smith Also, D weißt du, Contact das ist- 33. Ja. 8 cm oder 8 oder 9 der cm. 70er ist auch okay. Ja, also... Und Der just, ist mal recht traded worden in den Angelforen, in der Angelforum Schweiz oder so, oder Angelbörse Schweiz. Das ist noch etwas für alte Sechserforum, oder? Also Ja. der Smith ist an der Limit von der Strömung her einer der besten. Ja, das ist so ein klassischer Schnell- oder Strömungsköder oder Strömungswobbler. Genau, vor allem auch die grossen, oder? Weil die Limit ist doch recht tief, also dort musst du auf 2 bis 3 Meter runter nochmal. ich fische immer 80er Juki, ist Ja. günstiger. Gut, der ist, aber der Yuki ist ja auch so ein klassischer... Ja, der Juck ist Strömungsköder. einfach, wenn er Ja. ein bisschen weniger Strömung hat, Es müssen sinkende Ja. Wobbler sein. nicht so gut wie das Musst du ihn ein bisschen schneller reinziehen. Musst du ihn ein bisschen schneller reinziehen, dass er ein bisschen Action macht. Ja. Es müssen sinkende Wobbler sein. Ich habe jetzt einen neuen entdeckt, Welchen? den ich letztes Jahr gewusst habe. Von Stucki. Gibt es auch so einen sinkenden? Ja. Der hat auch 15, 20 Gramm, oder was? Nein, so schwer ist er nicht, So aber er nicht. sinkt, er ist gut. Ja. Stucki. Vom Häs.
Du machst das gut. Nein, mach nichts. Mach keine gescheite Köder, sonst haben wir den gleichen vor allem. Ja, genau. Das sind die Besatz vor allem. Nein. Hey, dann Mr. Wiki. Der beste Zeitpunkt und der beste Ort, um am Fluss ein Egli zu fangen. Das ist ja nicht so einfach. Aschi als Egli-König. Ja, eben genau. Gut, da muss ich jetzt auch wieder etwas sagen. Der Aschi hat einen PBV 51 in der Limit. Ja. Wirklich? Ja. Hut ab. Also ich bin wirklich in dem... Also von der Forelle? Nein, Egli. Ich bin wirklich... Also meine PBs sind alle aus der Schweiz. Ausser Zander. Was sind deine PBs? Wenn wir schon gerade bei dem Thema Dann sind. können wir nachher gut. Gut. Zum Egli am Fluss. Perfekt. Weil die Frage kann ich auch noch notieren. Ich weiss nicht. Also Egli am Fluss, ehrlich gesagt, ja, in den Grossgewässern, das ist aber etwas anderes. Du musst immer am Morgen gehen. Ist immer gut. Ja, und Herbst halt, oder? Ja, das Oder sowieso, ja. Also an einem Fluss musst du im Herbst auf Egli fischen. Aber sonst im Fluss wirklich... Wie suchst du so einen Egli-Spot in einem Fluss? Die kennt man. Also bei uns im 21, Nein. 22. Also ich würde vor allem schauen, wo wir sind, unterhalb von wir, ist immer gut. Also eigentlich in der Strömung, im aufwirbelnden Wasser. Wenn das Ja, oder Wasser in diesen ankommt. Gumpen Ja, von in der der Wehr ist Rückwasser, sicher nie schlecht. Und halt in den Stauseen, wenn du das Wehr hast, meistens oben auch noch einen Stausee. Und sonst- Under the Bridge. Ja, Fluss habe ich wirklich keinen. Under the Bridge ist auch... Ja, wenn es eine Brücke hat, Ja, Andere Bridge. Pfeiler 3. Ja, das ist Jede Brücke, Pfeiler 3. Ja, das ist nur gut. muss nass werden. Genau. Wanderrühr. Okay. Sielsee, Pfeiler 3. Gut. Lehmatt, Stausee, Pfeiler 3. Es ist immer der Pfeiler 3. Gut. Perfekt. Fischers Fritz 53. Tipps für Zander bitte. Sogar mit Ausrufezeichen. Ja, 3 Ausrufezeichen. Wenn du weißt, wer das ist. Holland. Ja. Gut. Livescope, Pelagic Shed. In schwarz, aber original. Genau, der noch Pelagic drauf. Ja, richtig. Der, den du nicht mehr bekommst. Nein, also Tipps für Zander, das einfachste, würde ich jetzt sagen, ist, also kommt ein bisschen drauf an, wo? Schweizer Gewässer wahrscheinlich. Ja, Das steht da aber nicht, ja. Ich würde jetzt mal sagen, Chicken, 20 Gramm Bleikopf, Easy Shiner, 12 cm oder so. Dann solltest du immer Zander fangen. Wassertiefe. Ja, das kommt aufs Gewässer drauf an. Sielsee. Ich weiss nicht, da ist ja noch immer... Das ist noch 2D Schrenz, Fischen. das tut immer. Das ist noch mit dem 2D Fischen gsi auf dem Sielsee. Im Freiwasser sonst wirklich nicht. Ja, was gibt es noch für Zandergewässer in der Schweiz? Lauerzer? Alpnachensee. Also Alpnacher. jetzt, Dani, reiss mir die Birne nicht ab. Alpnachensee. Dort habe ich mein PW. Wie gross? 97. Boah. Das ist aber ein... Das ist heftig, Uhrmaschine, ja. wir Für einen haben- Schweizer wir haben- Zander. Wir haben, Scope. wir haben es gescoped, wir haben den See penetriert. Ich bin 2 bis 3 Mal in der Woche einen Alpnachersee rauf. Am Abend mit dem Dani. Wir haben wirklich Sternstunden dort erlebt. Aber halt gescoped, oder? Aber mit dem Jiggen dort, also Kanten abjiggen, zwischen 3 und 6 Meter, auch eben 10, 12 cm Jigs mit 5 bis 10 Gramm Maximum. Und Also eher leicht. Ja. genau, Lange Absinkphase. Dani. Hast du gehört, wie er reingeredet hat? Dass er nicht so... Schneidest du es raus? Ah, nicht. Ja, du solltest hier reinreden und nicht ihn anschauen. Aha, ich sorry. höre schon, ich Sorry. höre es da. Das, Du hörst gerade, wenn Ja, ich so mache. Ja, ich genau. glaube, ich hört dich schon dann. Ja, das bringen wir schon. Der Oli Dani. packt das schon. Dani, jetzt habe ich gerade gehört vom Geier, du bist da der Zanderprofi. Da könntest du mir noch die Schmach von Holland noch raushelfen das Jahr. Ja, das... Gut, das kann dir auch der Aschi Da helfen. begreife wahrscheinlich. ich mein Leben nicht, wie das nicht geschafft hat. Das Ich auch nicht. Holland kommt Zander Ja. gefangen. Ich bin auch schon auf das scheiß Holland und kein Zander gefangen. Die scheiß Hechte sind immer schneller gewesen, oder Tegli. Ja. Das ist Der Nico, wirklich- ich habe an ein Boot hergerührt, 2, 3 Mal. Das Der ist- Nico macht einen Wurf dorthin, hat den Zander. Ich habe von dort Segli weggegriffen. Ja, das war einfach Pech gewesen. Ja. Und Segli habe ich auch dort weggegriffen. Also, Ja. von dem her easy. Und das andere ist ja das gewesen, also Holland fängst du ja mit Habe ich auch gemeint, kannst du Wobbler, reingumpen mit und fangen Chicken, Mit Ja. Spinner! Mit Spinner! mit Chatterbait und. Was ja in der Schweiz kannst du vergessen. Ja, Also wir das ist haben, so. äh, Ja, ich habe auch schon in der Schweiz einen Zander mit Chatterbait, mit Ja, dem da Bremgarten. Chatterbait, mit dem Chatterbait. Welchen? Ja, also mit dem Chatterbait und dem Spinnerblatt hinten dran.
wo ich in der ersten Episode gesagt habe, wo ich im YPC gesehen habe. Ah, der Enrico, der ist Ja, genau. Und der hat mir einen Zander geliefert. Ich habe Twitch-Chat-Debate und haben einen Zander geliefert, sogar Twitch. Ich kann sogar der Weyer. Der Ja. Martin hat sogar mit der Maus einen 80er-Zander gehabt. Ja, eben gesehen. Es ist kein Ding der Unmöglichkeit, aber es ist halt einfach schwieriger. Ja, wer mir hilft, die Schmach noch zu beenden das Jahr, wäre ich froh. Dann haukt der Nico nicht immer drauf rum. Ja, richtig. Also, aber der willst du noch wegen der PBs, oder? Können wir nachher noch? Sorry. Also Jetzt kommen wir doch zu der Frage von Dani. oh. Dani, danke vielmals für deine 7 Fragen. Und die stellen wir jetzt alle. Und ist auch lustig, dass die Frage darum geht, um die Person, die da hockt. Erzähl das beste Fischererlebnis mit dem Geier. Der Geier lacht schon. Ich glaube, der Geier weiss, um was es geht. Das beste Fischererlebnis mit dem Geier. Mhm. Wir haben so viele gute Erlebnisse gehabt zusammen. Ist jetzt schwierig. Eins ist sicher, wo ich mit dem PB-Hecht gefangen habe. Und der Geier statt davon immer den Händchen vorgenommen hat, weil er gemeint hat, Es ist ein Wels. es ist ein Wels. Das. Nein, so etwas habe ich noch nie gesehen. wirklich. Das andere war mit dieser 87er Seeforelle, Seeforelle. wo ich zu ihm gesagt habe, Fisch bring den Fäumer. Und er sagt, nein, ein 80er Hecht tue ich sicher nicht Fäumer. Also, der Witz von dieser Forelle war, wirklich, wir waren zu dritten auf dem Boot gewesen, und dann wäre ich dran gewesen zum Anfischen. Und dann sage ich so zum Aschi, nein, 80er Hecht wollte ich nicht anfischen. Dann sagt er, ja gut, dann lasse ich aber. Der Aschi lädt aber 87er See von der Ist ja geil. Geil, Mann. Und ja, das war aber die einzige, die wir jemals die so gefangen haben. einzige. Was haben wir noch für... was meinst du, auf was will der Dani raus? Ja, irgendeine Party will er raus. Nein, da hat er nicht mehr gesagt, Fischererlebnis, nicht Party. Also die Suicide Party, die war geil gewesen. Ja, aber das ist nicht kein Fischererlebnis. Ja, und die haben wir jetzt schon ein paar Mal Ja, gehört. die Ja, haben wissen schon wir, wie sie manchmal ausgegangen ist? Wie die ausgegangen ist? Ja, das wissen wir. Ja. Wisst ihr? Ja, Ja, das haben also wir ich jetzt schon wei- mehrfach gehört. Ich weiss nicht, wo du geändert hast. ja, das haben wir mitbekommen. Also Ja. Du hast noch etwas Gutes im Hosensack gehabt, oder? Also, Ah ja, genau. der muss ich jetzt schnell Jojo. erzählen. Der muss ich jetzt schnell erzählen. Wir haben ja die Zürich Fest-Pullis verkauft. Und eigentlich mit einem Reingewinn aus diesen Pullis haben wir gesagt, wir organisieren die Party. Da haben wir eine krasse Band gebraucht und so. Und dort haben wir Death by Chocolate gemietet, halt unter einem anderen Namen, damit das Management nicht noch bezahlt werden muss. Und die sind dann gerade für den Swiss Music Award auch nominiert gewesen. Und auf jeden Fall haben wir am Schluss noch Budget gehabt und sind dort ins CC gegangen, noch ein paar Sachen posten. Und dort haben wir gesehen, die Säcke. Die 3 Kilo Lindor-Kugeln-Säcke. Und dann haben wir gedacht, hey, das wäre doch auch mal an einer Party. Hey, es soll Lindor-Kugeln regnen an einer Party. Wäre schon geil. Und ich mir vorstellen, was sind dort 150, 200 Leute noch gewesen am Schluss. So. Und dann irgendwann haben wir gesagt, hey, wir haben noch die Kugeln. Und dann eigentlich haben wir die mit so einer Kanone in die Menge schiessen. Was dann aber nicht gegangen ist, weil es halt einfach zu schwer ist. Die Kanonen sind alle so für die Konfetti und so. Wir kennen ja das von diesen Konzerten und so ausgeleitet und halt nicht für Lindor-Kugeln. Dann haben wir gesagt, ja, dann rühren wir die Dinger halt einfach von Hand in die Luft. Und dort ist schon ein Parkettboden. Und Das ist eben ein Mitgrund, warum das der Gysi, glaube ich, nie mehr Party mit uns macht. Genau. Aha. Und irgendwie, die Kugeln von denen sind halt 50% halt irgendwo in der Hand und nach am Schluss im Maul gelegt. Und die anderen 50% sind halt zuerst am Boden. Und wenn natürlich noch irgendwie 100 Leute dort am Tanzen sind. Natürlich. Und vor allem, wenn du nachher alles am Morgen musst du Weg machen. Und der Parkettboden, ich kann den Gesi, also, nein, ich kann ihn nicht verstehen, dass er die Party nicht also wir werden jetzt noch angesprochen, immer wieder auf die Party. Also ich denke irgendwie aufs 10-Jährige dann. Das 10-Jährige 10 Jahre. 10 Jahre Schweizer Sportfischermesse müssen wir schon fast eine Hey, auch Party wenn wir halt die nicht dort machen, sondern Die machen wir das Halle illegal extra dort. mieten oder Ja, Halle illegal. 622 oder so. Die Ideen sind da gewesen, also von dem her... Kannst du beim Geier melden. Absolut. Und der Gesi ist eingeladen, auch wenn wir sie noch jemand anders mitmachen. Und wenn wir müssen holen. Ja, Perfekt. Genau. Willst du die nächste stellen? Die vom Rösler. Ja. Also der Rösler. Also zuerst noch die vom Sidi. Ja gut, die haben wir ja jetzt gehört. Irgendeine wilde Geschichte. Ah ja, stimmt. Haben wir jetzt gerade ein paar gehabt, oder? Gut. Also, der Rösler. Was ist das Agirik?
Das Aschi-Rig. Ja. Ja, sind wir also auch gespannt. Aufs Aschi-Rig. Ja. Ja, was ist das Aschi-Rig? Das ganz spezielle Aschi-Rig. Chickhead. Mit Tutorial bitte. Ja, das kann ich jetzt eigentlich nicht sagen. Das ist wie mein Bruder. Ist das Top Secret? Ja. Okay. Ja, das akzeptieren Beim natürlich. Rösseln muss man auch aufpassen, der Fisch damals gesehen mit an der Vielleicht eine taktische Frage. Aschi, du kannst auch irgendetwas sagen. Ja. Nein, das Aschi-Rig, oder was ich ab und zu mache am Zürichsee, was mein Sohn eigentlich erfunden hat, ist, gibt es 2 Sachen, und zwar das Carolina Rig mit Chatterbait. Auch geil, ja. Okay. Das andere ist das Carolina Rig mit einem schwimmenden Crank. Von dem habe ich auch schon gehört, ja. Und das Okay, kannst du wirklich so, hab ich nicht gehört. du fischst das Carolina Rig, der Crank, der ist ja aufschwimmend. Und dann, wenn du am Boden, über den Boden ziehst, wenn du ihn anziehst, kommt der Crank runter, schlägt den Boden rein und dann lässt du wieder ein bisschen los, dann kommt er wieder aufschwimmend. Und so hast du mit dem Carolina Rig und mit einem Crank. Eigentlich noch eine Ja, geile ganz Idee, cool. ja. Eigentlich noch geil. Du bist immer in Bodennähe, einfach mit dem Crank. Das ist ein bisschen so, Kreativ. also jetzt am Zürichsee, ich glaube der Rest ist am Bodensee daheim, oder? Ja. Ob das dort auch funktioniert, Ja. funktioniert sicher. Ja. Stark. Heißt der Rösler oder Rüssler? Ist egal. Also, Weil sonst fehlt das in seinem Namen. Ja, ich weiss im Fall nicht, ob ein richtig übergekommen hat. Also komm, machen wir noch die letzte Frage, bevor wir in die nächste Rubrik gehen. Genau, und zwar fragt einer, wo wir auch im Jubiläum hatten. Der Füllste ist der Tüllste. Ja, ich sage jetzt mal den Namen nicht. Vielleicht erratest du ihn. Wo wird der 50. gefeiert? Ja gut, dann weiss ich, wer das ist. Wer ist es? Der Robin. Ja. Klar ist der Robin. Du, ich weiss nicht, aber langsam muss ich anfangen Gästeliste aufgleisen. schreiben. Ich meine, das ist ja in 6 Jahren. Also am 40. ist Ja, der dann würde ich schon fängt die Einladungen Am machen. 40. ist der Robin gekommen. Ich glaube, er hat die kühlsten Klamotten angehabt, glaube ich, von allen. Ja, und also etwas ist ja auch, also dort angehen, wo ich den 40er hatte, können wir ja nicht mehr, Nein. weil er dort Hausverbot hat. Seit meinem 40. Vielleicht fragt er ja wegen dem. Deshalb, ja, wir müssen uns dort etwas Neues einfallen lassen, aber ja. Ich habe viele Kollegen, die halt sehr, sehr beschäftigt sind. Halt auf der ganzen Welt auch. Und dementsprechend, ich muss den etwa wahrscheinlich 5 Jahre vorher das Datum durchgeben. Obwohl Save the ja eigentlich day. gesetzt Okay, sein. okay. Aber also ich glaube, im 50er, der wird... Aber LWB ist Pflicht, oder? Irgendwie. Ja, dann gehen wir einfach schnell Dann gehen wir rein. schnell rein, schnell vorbei. Auch wenn es es nicht mehr gibt, einfach Genau. schnell Ja, ja. gehen. Alle machen. Okay, gut. Gut. Hey, dann noch Und schon die müssen wir- letzte Frage. Ah ja. Hast du noch einen? Ja, was sind deine PBs? Noch schon wieder vom Dani? Nein, von nein. mir. Meine PBs? Ja. Eben, Egli ist 51. In Holland kein grösseres gefangen? Also, Doch, ja 51,5 oder so. Aber Ja. ich kann Ja. glaube irgendwie Ja. 4 Ja. oder 5 mit 51. ja. Also auf 52er habe ich noch nicht gemacht. Aber Ja. ich tue da nicht in halben Schritt zählen. Aber auf einer richtigen Massband gerechnet. Ja, gut, das ist wichtig. Also ich habe erst gerade letzte wieder einen gesehen, der einen Post gemacht hat. Es gibt gewisse Massband, wo das Eis auf dem ersten Balken steht. Also da hast du dort 1 cm Balken und dort ist das Eis drauf. Aber die von fischen.ch stimmen. Ja. Wie dort Perfekt. hast du nicht Balken, sondern dort hast du Linie. Ja. Aber es gibt so die, wo der Balken drauf hast und auf dem Balken steht das 1, auf dem zweiten Balken steht das 2, auf dem dritten Balken steht Das das ist eigentlich 3. immer ein Und Zentimeter. wenn auf dem ersten Balken schon das 1 steht, Ja, klar. ist es einfach ein Zentimeter mehr. Ja, Und nachher, ja. wenn einer den Segel drauf legt und das Segel kommt über 50,5 und er sagt dann, es ist 51,5, dafür ist eigentlich, also, oder sagen wir es so, es ist beim 51,5 auf dem Balken, auf dem 51 in der Hälfte, und er sagt, es hat 51,5, dann muss ich sagen, nein, stimmt nicht. Das ist eigentlich 50,5. Weißt du, im Maßband auf dem, also ich habe mit einem richtigen Maßband, und da habe ich schon 3, 4, 51er, 52er noch nie. Aber sogar eben einen aus der Limmat. Also. Ja, das ist stark. Ja, also für die Schweizer Regel ist es brutal. Also. Und der Hecht ist 1,25 Meter, den ich ihn gemessen habe. Und nachher hat ihn der Geier nochmal gemessen. Das ist nur noch 1,90. Ja, genau. Nein, das war nachher nur 1,24. Aber fette Röhre. Ich glaube, jetzt sind wir uns noch nicht einig. Fotobeweis gibt es nicht.
Ja. Fotobeweis oder so? Also das Foto haben wir schon. Das Foto Also gibt schon von dem Fisch. Ja. Aber nicht auf das Scale. Foto haben wir schon, aber nicht auf dem Maßband. Ja. Okay. Und der war auch in der Schweiz gewesen. Der ist auch in Zürichsee und der 17,4 Kilo. Das ist Das war schwer. richtig schwer gewesen. Und das im Warum Oktober. weißt du, dass der 17,4 Kilo war? Ja, der Hecht hat wirklich ein gesegnetes. Ja. Ich hatte einfach so Hunger gehabt, kann ein bisschen mit. Nein, ja, es gibt halt. Mit dem muss man halt leben. Ja. Dass man halt einmal einen Fisch mitnimmt. Und Muss mitnehmen. Ja. Ja. So ein Fisch Also hätten ich wir bin gerne. so, wenn ich sehe, dass ein Fisch keine Zukunft im Wasser hat, dann kommt er in die Pfanne. Und Wäre das, wenigstens sinnvoll verwertet, ja. ja, und das ist halt, hat mir ein bisschen weh getan dort, aber das ist einfach nicht mehr anders gegangen. Bist nicht der Einzige, der den PB gegessen hat. Ja. Nein, und deshalb hätte man dann auch können wägen, sonst würde ich nie einen Fisch wägen. Und Zander, muss ich ehrlich gesagt sagen, habe ich etwa 6 oder 7 89er, aber die 90er habe ich noch nie geknackt. Also Zander bin ich ganz schwach. Also 89er Also- habe ich schon mehrere, den 90er habe ich bis jetzt noch nicht geknackt. Es gibt doch Personen in dem Raum, die froh wären. Mal um einen 20er. Sie würden die Differenz nur schon fangen. Nein, ist gut. Und vor allem ist die 87er. Ja. 87er im See. Drüschen. Ja. Oh ja, du als Drüschenfischer, ja. Im Fluss ist es 62 vor allem. Drüschen, ich habe noch nie Drüschen gemessen. Die haben wir noch immer gegessen, gell? Drüschen. Ja, Wels? 1,57. Ah, Murtensee, gell? Ist das gewesen, oder? Nein, der Wels ist vom Zürichsee. Ah, das App, Fische nie auf Wels. Ja. Ich bin mir nur jetzt gerade am Überlegen, gewesen, ob ich mal irgendwo an einem Ding einen grösseren gefangen habe oder so. Nein, ich glaube 1,75 Wels. Okay. Fische nie Aber auf der Wels. Murtensee war ja gross, dort mal mit dem Ding. Oder? Das war ja gross. Nein, das ist nicht so groß. Nicht so? Nein, das ist schon der 1,75 vom Zürichsee. Treasure Shark 4,28 Meter. Stark. Haben noch nicht Mengen gewonnen. Also ich habe nicht kennen. Gut. Fuchshai heisst die Dinge. Ja gut, eigentlich allgemein Hai. Also ich habe noch nie einen Haifisch dran gehabt. Also. Ja, das ist halt Beifang. Ja, so beim Hechtfisch. Aber Fuchshaie, die sind ganz lustig, weil die hat man immer am Schwanz. Das sind so die mit dem langen Schwanz hinten. Ja. Und die schlägt mit dem Schwanz Der Köder. Köder Also rein. der, Und die bleiben selten hängen. Aber Okay. wenn, dann hat man sie am Schwanz. Das ist Krass. einer von der einzigen Fische, der gemäß IGFH oder wie das heisst, wo zählt, wenn er am Schwanz gefangen wird. krass. Und das habe ich mal zu einem habe ich gefahren in jetzt muss ich grad, Tansania. Das ist dann ein anderes Level, wenn er so ein Ding. Ja, das glaube ich. und vor dann allem noch am Schwanz. Ja. Und dann 4,28 Meter. Ja. Also, Also, Nein, nicht 4,28 Meter. nein, das habe ich jetzt einfach gesagt. Aber etwa um die 4 Meter hat er gehabt. Ja, und, gut, und nur genau schon, so also lange weißt ist du aber schon. etwa der Drill gegangen. ja, das glaube ich. Aber nicht in Minuten wahrscheinlich. Gut. Nein. Herren, wir wollen noch etwas spielen. Ohne das darf man den Podcast nicht beenden. Es wird auch Richtig. miteinander geschrauben. Und das ist entweder oder. Du hörst es nicht. Sorry. Doch, er hört es nachher dann. Ja, du hörst nachher, wenn der Podcast hoffentlich los ist. Okay. Ich hoffe es. Einfach noch schnell für uns, Nico. Wie wollen wir es machen? Wir haben, wieder wie wir einen Gast Ja, haben, wir natürlich nicht die 3 Fragen, sondern wir haben 5 Ja. von uns. Und wir haben 3 Wir von haben der noch- Community. Ja, oder 4 nein, sogar. eigentlich 5. Weil es gibt einen, der hat 2 gestellt. Und Also- die würde ich schon gerne beide bringen. Ich finde Ich die würde noch cool. meine gerne bringen, die erste. Also gut. Hau raus. Also, es ist entweder oder, wir müssen von dir eine Antwort haben und eine Begründung. Ich kann aber kurz und knackig Aber Begründung braucht es auch noch dazu. Ja, natürlich. muss kurz und Und die knackig muss ich sein. jetzt fragen, weil die Person da anwesend ist. Mit wem fischst du lieber? Mit dem Geier oder mit deinem Sohn? Denk Ja, dann dran, du kannst du- fährst noch mit ihm heim. Ja. Also, vielleicht. Ja, ist gemeine Ja, Frage. logisch, ist entweder oder. Aber ich würde sagen, mittlerweile mit meinem Sohn.
Was vor 2 Jahren noch nicht so war. Aber also, mittlerweile schon, aber mit dem Geier natürlich auch. Am zweitliebsten auf jeden Fall. Gut, ich hätte jetzt so gemeinsam fragen, Geier oder Peter, aber das mache ich jetzt nicht. Ist okay, wir lassen das so gelten, ich muss dich nicht dazu äußern. Nein, ist okay. Mit meinen Brüdern bin ich eigentlich außer dem Turnier ab und zu noch weniger unterwegs. Er ist nicht so der... Daily Business Fischer. Genau. Schön gesagt. Er macht Sieg oder Tod, die ganze Woche oder nicht. Okay, gut. Ich würde sagen, da kommen wir zu den Community-Fragen, oder? Jawohl. Oder was meinst du? Die eine von dir willst du nicht stellen, Nummer 4. Mal. Die musst Ja, gut, aber das ist... Ja. Du trittst ja der Sportfischermesse für Neis auf. Ja. Neis oder Fischen CH? Fischen CH. Ja, habe ich gedacht. Das hast du eigentlich schon beantwortet. Ich tritt nicht für Neis auf. Ich helfe ihnen am Stand. Hey, da gehen die, ohne... Für das sind wir da. Gesi, danke Gesi. Ich finde es gut. Also, Soll ich? Ich nehme gerade 1 oder jetzt du die wählen, weil du Hockey-Fan bist. Also kommen wir ins 2. Oh ja. Oh, das oder Kloten? Ja, gib mal Lust. Das ist das 2 ist aber auch eine brutal spannende Frage. Das nimmt mich auch recht wunder. Nie mehr ZSC oder nie mehr Fischen? Nie mehr ZSC. Wirklich? Ja, klar, das Fischen ist... ja. Aber es ist verdammt schnell gekommen, die Antwort. Ja, ich kann es auch denken. Ja, es wird mir wehtun, aber also das Fischen hat Vorrang vor allem. Okay. Also, Okay. Ja. Machen wir noch 2 und dann lassen wir es. Nein, die vom Dani müssen wir schon noch stellen. Nein, Mal, die müssen wir stellen. Hey, ich Mal, gebe die so müssen schnell Antworten. Also mache ich die letzte. Also welches ist die letzte? Das 3. Aha, gut. Nein, die haben so gesagt, muss er nicht beantworten. Doch, die muss er jetzt gleich Ich beantworte jede. Also, vom Dani sind noch 2 Fragen gekommen. Ich stelle einfach nur eine. Lungern oder Weggital? Lungern. Tinder Ja, oder Badu also- frage ich jetzt nicht. Also, jetzt im Ernst. Es gibt einen Grund, wieso dass ich würde ins Weggital gehen, und das sind die Namekasten, was es dort drin hat. Okay. Und dort hat es wirklich recht grosse Namekasten. Sonst ist das Lungern, mein Forellenpuff. Nummer 1. Nummer 1. Dani, schau, dass du den Namen kannst rein tun. Aber Dann muss er auch nicht immer ab Melchseefrucht Eisfischen. Ich bin noch gar nicht so manchmal im Lungerensee gewesen, ausser mit dem Dani. Aber da sind wir Hechtfischen. Und mal, ja, wir haben doch mal einen, sind wir auch mal gewesen, wo wir unser gegenseitige Forellenturnier hatten. Also, das finde ich noch eine sehr spannende Frage. Und zwar 20 PS Motor und 5 Mäuse. Oder 300 PS Motor und 1 Maus. Ah nein, ein Spinnerbait, sorry. 20 PS Motor und 5 Mäuse oder 300 PS Motor und 1 Spinnerbait. 5 Mäuse. 5 Mäuse. Ja. Und nur ein 20er. Ja. Okay. Hängst du Ja. an diesen Mäusen? Oder setzt du so Nein. wenig auf das Spinnerbait, sagen wir es so? Nein, ich halte so wenig von Spinnerbait. Schon? Ja. Egal, was für eine Motorisierung das kannst du haben. Ja. Okay. Das, ich halte von Spinnerbait. Fisch mich nie. Nein, der dümmste Köder, der erfunden wurde. Nein, ohne Scheiß. Außer der Maze Runner. Ja. Ja gut, das... Nein, so geil. Das ist, ja. Okay, gut. Ja gut, das wäre es eigentlich schon gewesen mit dem Entweder-Oder. Hey, dann sind wir am Ende von unserer letzten Folge Ja, in diesem Jahr. genau. Und An dieser Stelle bleibt uns noch zu sagen, wir machen eine kleine Weihnachtspause, eine kleine Neujahrspause. genau. Nebst dem, wir müssen das neue Jahr planen mit Gästen und weiteren Folgen. Das kommt alles noch auf uns zu. Wenn wir wieder online sind, wissen wir noch nicht. Ja, richtig. Also wird sicher im Januar sein. Die Frage ist einfach, ob Anfang, Mitte oder Ende. Wahrscheinlich eher das Letztere oder die 2 Letzteren. Und ja, daher bedanken wir uns recht herzlich bei unserem Gast und dem eingeladenen Gast. Hey, ist mega cool, Ja, sind ihr danke beide da euch. gewesen. Danke. Danke vielmals. Das ist eigentlich auch Es ist ursprünglich mal der Plan gewesen, dass wir Richtig. beide einladen. Aber weil wir dann das Thema Turnierfischen hatten, haben wir gedacht, wir laden nur den Aschi, weil der Aschi Der es besser kann. mehr an der Letztes Jahr Predator sind wir Tour besser war. gewesen wie der Ocean. Ja, das bleibt. Wieder eins.
Ja. Hey, sehr geil. Der Stan, der Man, hat auch einmal gewonnen gegen den Federer. Ja, Also, das bleibt er einfach. Ja. Aber dir würden wir Für auch nicht die geben, dass du Ewigkeit. Tennis schaust. Hey, dann danke noch an Gucci-Code, der läuft noch bis am 19. Januar. Genau. Richtig. Fischverrückt 23 bei fischen.ch, wenn ihr dort einkauft. Haben 10% auf alles. 10%. Und wir werden noch Das genau das Gewinnspiel bekannt kommt geben. noch. Genau. Und zwar, Aschi, die Auslosung vom letzten Gewinnspiel Genau, Ja. von der Jubiläumsfolge läuft noch. läuft noch bis zu den Weihnachten, oder? genau. Und dann wird das ausgelost und das tun wir dann irgendwo auf Insta machen. Via wir- Story-Post. Ich mache ein Video mit dem Geier. Genau. Das wäre super. Und ich würde auch wirklich gerne noch vorschlagen, dass wir den Podcast noch einmal machen mit dem Geier, dann als Hauptgast. Aber nur wenn du mitkommst. Einfach, dass ich er dich mitnehmen kann. Ja, ich muss mitkommen, sonst Ja. verratet er meine Spots. Aber einfach, dass ich auch noch kann eine Entweder-Oder-Frage stellen. In welchem Thema ist der Geier gut? Welches Thema? Ja. Nebst dem Dummschnurren. Ja gut, das ist klar. Nein, in der Fischerei ist der Geier wirklich sackstark im... Okay, Okay, ja, dann. miteinander. Schönen Abend. Nein, Geh, du bist natürlich herzlich gerade im neuen Jahr mal da bei uns im Podcast. Als Ehrengast darfst du uns halben auch mitnehmen. Ich würde es auch meinen. Ja, aber was wäre dein Thema? Sag's. Thema? Ja. Pike-Geier, Hechtfischen. Hechtfischen. Hechtfisch, das machen wir Hechtfischen mit dem Geier. Big Und zwar, Bang schmeißen, bis die Schultern wehtun. Nein, richtig oldschool. Das stimmt eben nicht. Das stimmt eben 5 nicht. Inch Sawamura Wannabschnitt. 5 Inch lange für grosse Hechte. Also komm, das machen wir. Ich habe eine gute Perfekt. Idee. Bevor die Saisoneröffnung ist Geier da bei uns im Podcast und erzählt über das Hechtfischen. Genau, Tipps und Tricks zum Hechtfischen. Jawohl. Perfekt. Und wir sind uns draussen für das Jahr. Ciao zusammen. Ciao zusammen. Ciao. Erste Podcast in der Schweiz übers Fischen ist draussen. Hey, weisst schon, Glas ins Bier rufen. Fisch verrückt, treffen sie den Buff oder werfen im Wasser. Die nächste Folge vom Forellenkönig und ein Bär sind im Kasten. Tight Lines, Baby!